lustige Spaß. Ich druck anstatt auf Stream starten, druck ich auf Aufnahme starten. Zieht 2 Stunden lang durch und denk so, irgendwas stimmt halt net. Die Leit schreiben net im Chat, Leute, keine Ahnung, was da los is und überhaupt und so. So, jetzt pass auf, jetzt mach ich. Hobby! Leit schreiben net im Chat, Leute, keine Ahnung, was da los is und überhaupt und so. So, jetzt pass auf. So, hammer alle wach, Kruzifix, warum her, Mensch, selber schon wieder, halt doch dei Maul, Birger. Was is denn da eigentlich? Automatisch auf 480p. Ja, Gratulation, ganz furchtbar fest. So, drücken mer auf F5, warten mer, bis sich der YouTube-Squad bequemt, endlich da nochmal da zum sein. Ich weiß auch net, was da schon wieder los is. Habe die Ehre miteinander, ich bin's, der Birger, heit is circa 20 Uhr. Eine weitere Runde Elden Ring. Weiter zur nächsten Etappe. Ich steh vor der Hauptstadt, ich erklär gleich wunderbar, überhaupt net wahrscheinlich, was ich alles in der Zwischenzeit gemacht hab. Ich hab nämlich heit, gestern und am Sonntag relativ viel gespielt, also relativ viel, viel, viel war's eigentlich net, ich glaub so 10 Stunden ungefähr. Hab Gebiete erkundet, hab mich zum nächsten Gebiet durchgedroschen und weiß, dass eh was is. So, jetzt pass auf, wart, jetzt grüßen mer erstmal in den Haufen rein, wie mer das eigentlich immer machen sollten. Habe die Ehre an den Herrn Langbauer, an den Mein Mike, an den Whisper, an den Christoph, an den Fox McCloud, an den Lucky, an den Metzger, an den Weißbier, an den einzigen Aldi, an den Sweet Jesus, an den Proxy, an den Capricorn, an den Sasaki, an die 55 Nase, an den Starbuck, an die Stefanie B., die hoffentlich immer noch sauber und fein mitnotiert. Press F für Steffi B. Wer net F presst, schlägt ABC. Okay? So, scrollen mer mal ein bissel weiter runter. Ich bin ein Rasensprenger. Hoppala. Ja, der Opa! Röd nochmal, die meisten hören noch genug. So. Merci dir. Du warst vor. Hoppala. Haut's mal, die scheiß Red Bull Scheiße, haut's mal mit Kuppel aus. Habe die Ehre an den Eragos, an den Luke Ren, an den Sasaki, an den Forest Squad, an die Lilith. Und ich kann's nimmer lesen. Langsam, langsam, langsam! Langsam, wer soll das lesen? An den Vollblau Squad, an den Langbauer, an den Karl Gaming, an den Herrn Kinner, an den Species, an den Deutzfahrer, an die Fanny, an den Silvi, oder die Silvi, das weiß man net, an den Goldmann, an den Hansel, an den Michael, an den Luke Ren, an den Thomas, an den Christoph. Wer erinnert sich noch an den Stream vom Montag? Was für ein Stream, Alter. Ich möcht behaupten, jetzt hammer schon wirklich lang dabei. Opa! Donje! Bijé! Merci dir. Ruhig jetzt! Wer erinnert sich noch? Auf der Bierbank steht ein kleiner Besoffener. Der is jetzt beim Vollbier-Squad! Und das war eigentlich der Herr Wulf gewesen. Mit 13 Monaten. Merci dir. Hallo Birger Lex, 1 Jahr Mitglied. Ich frag mich immer noch, warum Linz noch net in Linz. An die Leute, die mir im Discord bei der Dunkelbierfrage geholfen haben. Merci, Wulf. Merci, welcome to the squad. Leon. Zusammenreißen. Ja, ich friss mein Geld und nochmal ein fettes Merci an die Leute, die mir im Discord bei der Dunkelbierfrage haben. Da weiß ich net, um was das da geht, Herr Kubala. Aber für was ich dafür 5 Euro verdient hab, das weiß ich net, aber es wird schon alles seine Richtigkeit haben. Merci dir. Montag existiert nimmer, das hammer gestrichen. Mister White, absolut korrekt. Das streichen mer aus dem Kalender, is nix passiert. Dafür gibt's heit einen wundervollen Elden Ring Stream. Ich hab hart Bock, ich hab hart eingelevelt, zeig ich euch, so gut ich kann, so gut ich's noch rekonstruieren kann, wo ich überall war, was ich so gefunden hab. Ich hab einen riesengroßen Drachen gefunden. Der war einfach riesengroß, da hab ich ungefähr 10 Minuten lang ohne gehaut. Dann is er gestorben und acht andere Drachen auch und hab einfach 80.000 Runen gekriegt oder irgend sowas. Das war lustig. Was? Birger, ah, dein Ton is blechern, was? Mein Ton is blechern. Warum is mein Ton blechern? Was is da blechern? Oh, han Donation Sounds zufällig blechern? Kann das sein? Servus, Chef. Auf an scheener Stream und richt ma scheene Griaß an dn Nachtschicht-Squad aus Hashtag Heilpommesatan. Was für? Der Pommes-Satan. Ja, den versteht wieder keiner, außer der ultraharte Kern im Discord drin, wer der Pommes-Satan is. Aber all hail to the Pommes frites Satan. Merci dir. Mehr Löwensepp. Habe die Ehre, Birger, endlich wieder Elden Ring. Press F for Respect für die, dass das Spiel streamst. Hashtag Nabecker. Weiß ich net, das mir zu. Ich weiß, letztes Mal han Donation Sounds gar net gegangen, gell? Ich probier mal schnell was aus. Ich probier mal schnell was aus. Gärtner! Du schon wieder! Bin einmal wieder da! Sorry, is schon länger her. Oh, ich hab dich gleich wieder erkennt. Tu dich net runter. So, pass mal auf, nur Monitor. Monitor aus. Ich mach jetzt mal Monitor aus. Jetzt hier. Jetzt noch Donation Sounds, ich weiß net. Kartoffelpuffer, merci dir, Birger, kannst du mir alle grüßen. Was is denn die Alte vom Kartoffelpuffer? Pfannl, wo's brot drin. So, du bekommst jetzt nen Fünfer, obwohl Schöne Grieß an die Olli vom Kartoffelpuffer. Merci für den Euro, Gärtner, merci für den Fünfer und WB. Danny, der was Chef, en schöner Stream, richten schöne Grüß an die Nachtschicht-Squad aus. Nachtschicht-Squad, schöne Grüß. Ja, ihr sollt was arbeiten und nicht dem fetten Trottel in der Nachtschicht beim Arbeiten zuschauen. Ja, es is harte Arbeit hier! Es is harte Arbeit! Ihr unterschätzt das immer! Übrigens, wir haben ja heut einen großen Tag in der deutschen Internetgeschichte. Ich weiß schon, einmal alle halbe Jahr muss ich auch kurz davon reden, der Herr Drachenlord steht grad immer noch vor Gericht. Und ich verlange und hoff, nein, ich verlange kann ich's nicht. Aber es wär schön. Es wär schön, wenn mir der Herr YBO oder irgendjemand anderes auf dem Laufenden halten kann. Das wär toll. Weil die Verurteilung ist immer noch nicht gesprochen. Leon! Nix tratschen, mehr spielen! Hammer gleich dabei, hammer gleich dabei. Herr Langbauer, hast du noch Nachbarn? Nö. Das ist Nachbarprävention. Hey, du hörst jetzt auf, Leon! Schluss jetzt! Schluss! Aus! Pfui! Wir spielen ja gleich! Schluss jetzt! TerraPlays! Über ein Jahr! TerraPlays, Bussi aufs Nussi. Welcome to Squad. Und jetzt einmal, dass wir einen Ton hören. Hört ihr einen Ton? Hört ihr? Ich hör's nämlich nicht. Hört ihr das? Der Wolf hat übrigens recht. Aus 555 Nase wird jetzt übrigens, meine neue Nummer ist ab jetzt 666 Pommes. Interessant ist halt, dass ihr jetzt den Alert-Ton hört und ich nicht. Falls ich vergessen sollt, den zum Deaktivieren für euch, dann sagt es mir bitte lautstark im Chat. Danke. So, der Foxler hat sich auch einbequemt. So, eine ins hauptstädtische Viech. Ich bin gespannt, Alter. Ich bin sehr, sehr gespannt. Versprochen, ich hab nicht einen Fuß hineingesetzt. Ich bin genau an dem, ich nenn's Bonfire, ist mir jetzt wurscht. Ich weiß schon. Nein! Leute, jetzt chillt's halt. Dionysos, was ist los? Alter, Lotto gewungen, oder was? Was, da trink ich was. Dionysos, Bussi aufs Nussi, Dankeschön. 15 Euro sind zu viel, Dankeschön. Der Herr Bayernsepp, bist ein Drachenlord-Hater, der vor sein Haus randaliert hat? Ed Birger sagt, na, mit Sicherheit nicht. So, das geht für mich einen Schritt zu weit. Wer da dort umeinander randaliert, was da mal hin von ein Foto machen, ja, und wieder abhauen, lol, aber den Typen da außertriggern, geht einen Schritt zu weit. Genauso wie ein paar so gewisse Personen, die sich da heut vor dem Gerichtssaal versammelt haben und einen Saustall hinterlassen haben, wie die letzten Dreckschweine, denen gehört alle Fotzen awwergedroschen. Alle. Und vor allem von denen han Beitel veröffentlicht worden und dann auf Twitter umeinander waren so, löscht das. Ja, behindert. Ja, da versucht die eine geistig behinderte Hälfte die andere noch geistigere behinderte Hälfte irgendwie anzumkasen und irgendwie sitz ich bloß daheim, friss Popcorn und amüsier mich drüber. Schrö! Der Birgit, Frau und ich haben uns T-Shirts und Pulli vom Chamäleon geholt. Und gibt's da mal der Frau en Bussi und ich sag merci und ich hoffe, es taugt euch. Wenn's euch nicht taugt, zurück damit! Ist ja sowieso klar. Aber ich hoffe, es taugt. Ich glaube, es ist gut geworden. Herr Gärtner, der Grund, warum ich nicht da war, war DS3 NG plus 5. Das ist aber auch die einzige Entschuldigung, die ich gelten lasse, Herr Gärtner. Aber wirklich die einzige. So, wir müssen, merci dir übrigens. Dankeschön, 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 Bussi auf alle Nussis. So. Boah, Stadt wird echt gut, schreibt der Aldi. Ich bin gespannt. Ich sag da nur First Tries, Alter. Der Sonderling ist auch mal wieder am Start. WB, habe die Ehre. Wir sagen dir die Alerts dann mit Map! Ja, genau. Der Sven schreibt, vor allem, dass der Zeuge mit knapp 1,8 Promille vor Gericht stand, um auszusagen. Genau, dem, der gehört droschen. Entschuldigt, aber ich hab ja nichts zum Sagen, aber wenn's nach mir geht, gehört der droschen. Und hoffentlich, boah, Polizisten beleidigen et cetera. Ja, für sowas haben wir Gummiknüppel in dem Land. Alles klar, Ruhe. Nee, scheiß Mongos, ohne Schmarrn. Also unfassbar. Ja? Internet-Hate ist die eine Sache, aber sich dann aufführen wie ein totalitärer Volltrottel. Schluss, Alter. Sofort jedes Recht, den Typen, den Dicken, den richtig Dicken zu kritisieren, sofort erloschen. Auf der Stelle. Mrs. Fink, hab Bussi Nussi, merci für den Zwickel. So, Ruhe jetzt. Die Hater sind doch noch blöder als der Wangel. Ja, nicht alle. Nicht falsch verstehen, der Wangel hat Gegenwind verdient. Trust me. Und zwar massivsten Gegenwind, was der Typ für eine Scheiße abzieht und Scheiße labert und was weiß ich. Und sich durchs Leben lügt. Währenddessen andere Leute da draußen 8 Stunden arbeiten und er seinen hingerotzten Scheißmüll als Arbeit bezeichnet und sich einen arroganten Wichser außerhängen lässt. Man darf dumm sein. Ja, was sollst du machen? Du bist halt nicht so gescheit. Aber gleichzeitig nur den arroganten Wichser markieren, Alter, dann hast du so verspielt, Alter. Aber halt, was da manche abziehen, ist einfach zu viel. Aus. So, das soll's auch schon gewesen sein zum Herrn Wangelbert. Jetzt ist er Ruhe. Der Sprenger schreibt, stell dir vor, du müsstest 8 Stunden rendern. Stell dir vor, du musst 8 Stunden rendern, Alter. Da hat sie sich ausgerendert. Ausgerendert. Was haben wir jetzt denn? 8 Stunden First Tries. So schaut's aus. So, Grafikkarten aufdrehen. YouTube machen mer zu. Discord, ja, des minimieren mer. Des minimieren mer aa. Un dann starten mer im Hintergrund emol a wenig a Spiel. Wer hat Bock? Like da lassen, wer Bock hat. Wer net liked, schlägt seinen Dislike-Button. So. Mal a bissel, ja, Checkliste abgearbeitet, um Likes gebettelt. Donations sin aa da. Leffler Sepp, meine Freundin arbeitet in Nürnberg bei der Staatsanwaltschaft im gleichen Gebäude und kriegt alles live mit. Hashtag, man, was? Man rückt dem Lord zu Leibe. Raute, man rückt dem Lord zu Leibe. Schöner Satz, Alter. Man rückt dem Lord zu Neige. Das ist ja großartig. Rück mal ein Stück. Oder umdreht, rück mal ein Stück, das ist ja großartig. Ich weiß nimmer. Egal. So dermaßen tief steck ich dann aa net im Game. Ja, doch, tu ich schon. Egal, halt dei Maul, Birger. Des war's wieder für des Jahr zum dicken Träger. Aber man spamme mir bitte, man spamme mir bitte. Oh, hört sich die Musik im Hintergrund. Herr Löffler, merci übrigens für deinen Fünfer. Die Hintergrundmusik? Was haben wir da? 5 für 5 Nase. Bin grad bei deine A Plague Tale Streams okommen, schönes Spiel, aber jetzt Elden Ring. Is a sehr schönes Spiel übrigens. Sehr gutes Spiel, sehr gutes Spiel. Aber da bist du net recht weit gekommen, muss ich ganz ehrlich sagen. 5 für 5 Nase, merci dir, Bussi aufs Nuss. Was sagt die Lautstärke? Ah, zu laut! LSK Gamer! Welcome to the squad! Zero dB. Oh, Donation Sounds bitte aus, jawohl. Ich hoff, der Sound is klar für des Ding, des lassen mer noch durchlaufen. Des müssen mer uns noch einmal anhören, weil des is der Jingle für alle. So. LSK Gamer, welcome to the squad. Ich hoffe, Sie haben eine gute Zeit. Lehnen Sie sich zurück, wir spielen jetzt eine Runde Elden Ring und ich sag nur First Tries. Okay? Ja, wir nehmen einen kräftigen Schluck aus der Bulldose. Moment. So. Mike! Dich hab ich aa schon lang nimmer gesehen. Fühl ich? Ja, doch, fühl ich. Nein, das war auch in der Zeile verrutscht. Mike, haut rein, Birger, schöne Grüße an alle wie immer. Schöne Grüße zurück, Mike. Bussi aufs Nussi, Bussi aufs Nussi. Ich weiß schon, es ist laut, Leute. Es ist laut, ich weiß schon. Sandro, merci, fühl ich? Ja, doch, fühl ich. Sandro, merci. Leute, jetzt reißt euch zusammen, lehnt euch zurück, wir spielen jetzt. So schaut's aus. So, Musik aus, ist der Ton auch wieder besser. Ja, der Ton ist wieder besser. So, jetzt zeig ich euch erst einmal, was ich so alles gemacht hab, zumindest soweit ich das rekonstruieren kann. Ich hab einen Haufen Minibosse umgehaut, Waffen geloot, Rüstung geloot, et cetera, et cetera. So, Randgebiete der Hauptstadt. Da sind wir also. Da bist. Warum fliegt denn da Staunzen umeinander? Es ist fucking März! Hau ab! Lass mich! Okay. Da, wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Da vor dem Eingang, da vorn ist quasi der Eingang, schaut jetzt ein bisschen nach Ausgang aus, aber egal. War der bisher schwierigste Gegner. Da war wieder mal so ein Reiter, ja, also so ein Drachen-Baumwächter, Reiter-Typ. Ah, leck mir am Arsch. Der war ein Hurensohn. Der war ein Hurensohn. Sag ich dir, wie's ist, da hab ich ein paar Mal gebraucht. Also 10 Mal mindestens. So, jetzt schauen wir mal umeinander, wo wir überhaupt sind. Seht ihr, wie weit, dass wir da schon geradelt sind? Seht ihr das? Ja. Also, nochmal von vorn. Wir haben da herunten irgendwann angefangen, dann haben wir da den ersten Boss herin zusammendroschen in dem ersten Gschlessi, das war vor 2 Wochen. 2 Wochen oder so, ich weiß nicht. Dann haben wir da nach Norden auf, hab da das ganze Gebiet gemacht. Dann haben wir da in der Akademie letzte Woche. Und haben wir da die zweite Bössin. Sagt man das so? Ja, ist das richtig gegendert? Bössin. Und wenn nicht, dann heißt's ab jetzt Bössin. Schnauze. Dann hab ich da natürlich noch so viel in dem Gebiet gemacht, wie's irgendwie geht. Da herum ist noch ein fetter Drache, den ich noch nicht erschlagen hab. Das muss ich mir noch merken. Da ist so eine kleine Art Burg mit so komischen Händen und so. Die haben voll geil eklig gewesen. Da bin ich ein paar Mal sauber erschrocken, leck mich am Sack. Und dann hat's geheißen so, weiter nach Norden. Da ist ein riesendrummer Aufzug, den hab ich nicht betätigen können. Und dann hat sich wieder mal From Softwares geniales Leveldesign ausbezahlt. Da gibt's so einen sehr vertikalen Gang auf, da einen Haufen Zeig erschlagen. Und dann bin ich da auf. Über die Brücke um, da um, da um, da um, dann haben wir da, ist die Margit, da kommt einfach die Margit nochmal, bloß die heißt nicht mehr Margit, sondern die heißt jetzt Morgott. Margit ist gleich Morgott! Hab ich auch erschlagen, hab ich erschlagen, sag ich dir, wie's ist. So, dann weiter, da herum war so ein komischer Bamboss, hab ich, glaub ich, hab ich erschlagen. Und dann waren wir da herunten. Zack, und da ist der Hauptstadtwall. Und mir wurde mitgeteilt, dass das da, das ist ein riesengroßes Gebiet, schau dir mal das an, das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn. Schaut ein bisschen horizontaler aus als vertikal vielleicht, aber wir werden sehen. Und mir ist schon gesagt worden, dass das Gebiet größer ist wie, nochmal ein ganz Stückerl größer ist wie das Schloss und die Akademie. Deswegen kann ich net garantieren, dass ma mir heit da en Boss sehen. Das is aber aa net alles, was ich gemacht hab. Ja, mir gehen da in den Süden, aber ich hab mich aa endlich nach Caelid oder Selid oder was weiß ich, wie's heißen mag, geprügelt. Wie ma sieht, bin ich da aa einmal gestorben. Da is so ein schwarzer Reiter bei Nacht, der hat mich ordentlich gevegelt, aber der is machbar, der is machbar. Hab so Baumbosse gemacht und die eine oder andere Höhle ausgeräumt und da hab ich en Haufen Zeug gefunden. Leit, hört halt jetzt einmal auf, was is denn da los? Stock! Habe die Ehr, grüß mir noch gar nicht, Edi! Edi! Schöne Grüß vom Stecker, keine Ahnung. Mir is wieder ein Drilling. Matrix! Birger plus Elden Ring ist gleich Zelt in meiner Hose. Zelt plus meine Hose ist gleich Birger in Elden Ring. Matrix, merci dir, 1328 is 2. Sandro, merci, Domi. Just merci, Alter! Leute, jetzt hört's auf mit der Donaterei. So, und dann stehen geblieben bin ich irgendwo da herunten. Da is irgendein riesengroßes Schloss, da war ich noch net drin. Da hab ich mir gedacht, da zeigt der Pfeil hin, vielleicht is das aa wieder Bossgebiet, ich hab keine Ahnung. Und da geht's dann wahrscheinlich danach weiter. Ja. Das war so ziemlich alles. Also die Karten wird langsam aber sicher immer weiter aufgedeckt. Ich erwarte da herum noch ein dickes Gebiet und dann weiß ich jetzt da aa net, wie's da noch weitergeht. Da is ja noch alles neblig. Also mir haben ja immer noch lang net fertig. So. Das Erste, was mir jetzt einmal tun, mir tun Zeit verweilen. Mir schauen uns, ja, machen mir Mittag. Machen mir Mittag, damit das Licht angeht. Machen mir ein Licht an! Mach jetzt einmal ein Licht an! Ein Licht sollst du anmachen! Hallo? Schneller. So, passt. Ich hab en Haufen Ausrüstung gefunden. Ich bin gar kein Rittersmann mehr. Also ich bin schon ein Rittersmann, aber ich hab en Haufen Zeug gefunden. Das ziehen mir jetzt einmal an. Und siehst du, was da los is? Siehst du, was da los is? Meine schwere Hochlandaxt ist mittlerweile plus 16. Ich glaub, ich hab sechs Level gemacht oder so gestern und heit. Das heißt, mir haben ordentlich Damage am Start. So, das Erste, was mir austauschen, ich hab nimmer das Messingschild, sondern ich hab was super Geiles gefunden. Bäm, Alter. Erdenbaum-Großschild. Da kriegst du en Vogel. Rotorex, dere Birger, meine Frau hat gestern neue Töpf gekriegt. Hat nur 5798 gekostet, aber 5800 waren kalkuliert. Rest ist dann für die. Knautscht einmal für mich die neue Töpf. Merci dir. Im roten Gebiet liegen noch deine Runen. Herr Wingwalker, da hast du absolut recht. Da bin ich gestorben am schwarzen Reiter. Das ignorieren wir. Da, Erdenbaum-Großschild. Das waren zwei so Reitertypen. Wo hab ich die erschlagen? Lass mich kurz gucken. Die waren, wo waren denn die Reitertypen? Ich glaub, da. Da an dem Tor herum waren zwei so Reitertypen, die kommen beide gleichzeitig. Da hab ich mir gedacht, okay, Birger, jetzt hast du einen Endboss gefunden, den wirst du net her zu zweit. Zu zweit wirst du den, glaub ich, aa net her. Dann bin ich durchgelaufen, hab die Gnade da geholt und hab's einzeln gepullt. Hab ich aa ein paar Mal gebraucht, aber die waren dann schon machbar einzeln. So, sag mal nicht, Leute, hört halt jetzt einmal auf, ich möcht was erzählen! Das Schloss unten musst machen, Achtung Gott. Was für Schloss unten? Was für Schloss? Also das da unten? Das, ja, das kommt aa noch. Kommt aa noch, Leute, jetzt sind wir erst in der Hauptstadt. So, jetzt pass auf. Der Bazi hat's aa so gemacht. Siehst du, also jeder Bazi macht's so. Wieso, wenn mich das Spiel lässt, warum soll ich das nicht machen? So, wir haben eine neue Rüstung. Erstens, bäm, Alter. Schau dir das an, Großhelm. So, ich bin ein Eimer jetzt. Ich hab einen Eimer gefunden. Der gefällt mir ziemlich gut. Das ist aber aa nicht alles. Neue Rüstung haben wir aa gefunden. Und zwar diese hier. Das ist die Radahn-Ritterrüstung. Die schaut massiv stabil aus. Die ist ein bissel schwerer, die hat aber körperlich mehr Resistenzen und vor allem Feuer und heilig. Bäm, Alter. Außerdem hat sie ein super cooles Cape. Schau dir das an. Schau dir das an, wie stabil das wir sind. Und schau dir mal das Schädel, Alter. Da kann man gar nicht mehr was. Ich versteck mich einfach hinterm Schädel. Brutal ist drum. Und es hat eine ziemlich coole Fähigkeit, die kostet nicht einmal irgendwie Mana oder so, nämlich: Tschu! Und da kann ich magische Geschosse zurückwerfen, wenn ich's richtig time. Kann natürlich aa in die Hosen gehen. Gärtner! NG plus 5 ist wie dicke Vögeln. Wenn's drin bist, geht's eigentlich. Hab ich kurz gebraucht. Ich weiß nicht, warum du da zwei Sterne reintust, wenn man trotzdem Vögeln lesen kann. Egal. Auf alle Fälle, der Herr Pelo hat's erkannt. Das ist der Sir Lancelot 2.0. Ja? Stabil, Alter. Stabil. Haben wir aber immer noch nicht fertig. Also, hoppala. Also ein bissel das Problem ist jetzt halt, wir haben, oh! Okay, ich kann die schwere Handschuhe kann ich anlassen und die schwere Beine kann ich aa anlassen. Okay, dann hab ich vorher noch ein Level gemacht irgendwann. Und hab genug Kondition, dass das nur mittlere Last bedeutet. Ja, easy, Alter. Schau uns, Alter, wenn wir nicht stabil sind, Alter, dann weiß ich's aa nicht. Schau uns das an. Schau dir das an. Ja, so geht's jetzt auf alle Fälle weiter und da ist mir gesagt worden, ist der Eingang in Richtung große Hauptstadt. Und da schauen wir jetzt einmal. Übrigens, wir spielen mittlerweile auch online, da haben immer wieder so Nachrichten am Boden. Schauen wir mal. Warum immer, sie dürfen nicht? Weiß ich nicht, verstehe ich nicht. Hätte ich nur einen Schlüssel, kurz gesagt, Aufgeben voraus benötigt. Das heißt, man kann in Dark Souls Spielen so Nachrichten am Boden hieschreiben, die dann andere Spieler in ihrem Universum sehen. Okay, da geht's nicht weiter. Und man sieht da auch Tode von anderen, also so Blutflecken am Boden und solche Geschichten. Ja, gut. It's Aufzug-Time, da. Dann dät ich sagen, fangen wir an, Kinder. Fangen wir an. Fangen wir mit dem Aufzug, schauen wir, was uns erwartet. Wahrscheinlich steht gleich wieder der erste Zwischenboss da und dann sterben wir. Ein Schmiedel ist der Schlüssel. Schmiedi. Nicht Schmiedi, Sepp Schmiedi. Wo ist der Schmiedi eigentlich? Schmiedi, du Feist. Schmiedi, da ist was abgegangen. Was ist da? Ah, abrollen. Okay, was heißt das? Da drin muss ich mich abrollen, oder was? Haben wir da? Geheimgang voraus. Eine Lüge! Erbärmliche Person voraus. Zauberei voraus. Oder? Magiefett. Magiefett ist dafür da, dass du deine Waffen einschmierst. Ah, Schlaf. Ja, manchmal sind echt gute Nachrichten dabei von den Leuten, da kannst du dann so aus Wörtern so Zeug zusammenbauen. Ja, kommt jetzt da einmal ein Gegner halt noch, oder was haben wir da? Rumfingermedizin. Stellt man die Fackel einmal ein, damit wir da was sehen, dann geht's los. Darf nicht so viel schmatzen, weil sonst kommt ja wunderschön voraus. Wunderschön voraus, da bin ich jetzt aber gespannt. Oh, Helmers. Oh, da hab ich einen gesehen. Da hab ich einen gesehen. Verschlungen. Bäm, Alter. Bäm, Alter! Der sieht ja kein Land nicht, der sieht ja kein Land nicht. Oh, der sieht auch kein Land nicht. Der sieht ja kein Land nicht. First try, bitch! So, was haben wir da? Blutfleck suchen, Lügner voraus. Oh, oh. Haben wir noch? Haben wir noch? Oh. Oh. Oh, ist es der Fuß des großen Baumes? Sehe ich das richtig? Schöner Ausblick, das ist richtig. Schaut richtig gut aus. Ja, wieder 11 von 10 Leveldesign für From Software. Ja, oh, da ist eine Gnade drin, die nehmen wir gleich einmal mit. Die nehmen wir gleich einmal mit, da dürfen wir gar nicht lange umeinander. So, servus, grüß Gott. Ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Das werden wir jetzt wieder entdecken gehen. Das sag dir ich. Das sag dir ich. Aber zuerst außer und links. Ich weiß nicht, warum. Da sind übrigens so Blutflecken, da kann man jetzt mal, die kann man angelangen. Pass auf. Und dann sieht man andere Spieler bei sich im Spiel, wie sie gestorben sind. Ja, weiß ich nicht, was das wieder soll. Da wollte er da runterspringen, ist er gestorben. Gratuliere. Gratuliere ganz fest. Ah, den stechen wir ab. Da. Haben wir da? Nachrichten. Ist das ein Erdenbaum? Preiset Erdenbaum. Gute Nachricht. Super Spitzen. Nein, nein, übrige Nachricht. Für was hab ich das eingeschaltet? Manchmal gibt's so Geheimgänge mit unsichtbaren Mauern und die findest du selber nie. Also die müssen schon sehr offensichtlich sein, dass man so unsichtbare Mauern, da musst du dann draufhauen und dann verschwindet die. Da musst du schon sehr viel Glück haben oder die muss sehr obvious sein. Oh. Leyndell, königliche Hauptstadt. Oh, oh, oh. Da ist ein riesengroßer Drache mit einem riesengroßen Speer oder was auch immer das ist und eine, oh, da ist Gegner. Was für Gegner ist das? Schneemo. Schneemo mit Tröte. Oh, das schaut doch sehr vertikal aus, wenn ich ganz ehrlich bin. Oh mein Gott, ist das ein Riesengebiet. Oh mein Gott, ist das ein Riesengebiet. Drache, ist das ein starker Feind? Ja, das wissen wir nicht. Ich glaub nicht, dass der noch lebt. Ich hab einen riesengroßen Drachen erschlagen übrigens. Der hat 80.000 Seelen gegeben. Schauen wir mal, was die aushalten da. Ja, nicht viel. Da lassen wir uns gar nicht trollen. Die schauen wahrscheinlich, was ist denn das? Der Schneemo, Sepp! Ja. Ah! Ja, der Böbi-Tröte! Was sind denn das wieder für komische Viecher? So. So. Das ist ein Nest. Ah, ich weiß nicht, die schauen wahrscheinlich wieder harmloser aus, wie sie sind. Sag ich euch, was mein Schädel kann. Piu! Oh, außer man verkackt. Das ist quasi ein Zauber-Parry. Oder? Wer denn die? Ah, voll geil. Das heißt quasi, es reflektiert einen Zauber zurück. Das ist saustark, aber du musst im richtigen Moment, oh Gott, was ist denn die? Alter, der hat eine Riesentröte! Ja, mit dem. Schauen wir mal, was er kann. Schauen wir mal, was er kann. Offensichtlich nix. Was is denn des? Des is a Kopf do oben, des schaut a Gsicht aus, des schaut des an. Kann ma die backstabben? Der tut ja nix! Ey, ich muss mei Maul halten, weil der Nächste bringt mich um. Ich seh's genau. Was hammer do? Goldene Rune, Level 10. Alter, des is stabil. Na gut. Bis jetzt hab ich noch keinen Gegner gesehen. Ich seh do nur First Tries. Nur First Tries. Do is doch noch irgend so a komischer Schneemann umeinander düdelt, do. Aufgeschossen. Oh Gott, do steht schon der erste Fette. Oh mein Gott. I have a very bad feeling about this. Ah, was tut denn der wieder? Der tut ja Feier speien. Tut der? Ah, na, na. Was is mit dem? Wie komm ich do vorbei? Ah! Alter, ich steh hinter der Mauer, halt doch dei Fotzen. Übrigens haben wir mittlerweile 11 Tränke. Foxy! Jetzt, da du Mozzarella Mann und seine Crew kennst, sollte MRCs Post gestern mehr Sinn machen, hm? Und für den Value, du kannst gegen verborgene Wände rollen, um sie zu öffnen, kein Schlag nötig. Okay, des hab ich net gewusst. Mozzarella mit Tomate, sag ich doch. Ihr Affen! Wer denn des? Okay. Aber wo is die Tomate, frag ich mich. Ich weiß net so recht, was ma mit dem jetzt do tun. Was is mit dem? Kann ma do mal, gibt des bis do auf? Oh mein Gott, des gibt bis do auf. Ich probier's. Ich probier's, Leit! Ja! Du fetter Wichser! Zero! Dead! Du Spacken, du! Easy! Easy! So, kommt ma do oben. Kann ich aa, du Wichser! So. Ah, die Tomate rot, weil tot. Okay, verstehe. Aber ich seh mich noch net tot, hallo? Okay, was hammer do herin? Daher. Die kennen. Oh, sie halten ordentlich was aus. Ah, wenn er noch em Backstab net stirbt, was war do? Wenn er noch em Backstab net stirbt. Will ich nix. Schaut schon wieder so verdächtig aus, do herin. Oh. Höhlenmoos. Was? Oh, Aufzug. Geschissen auf den Aufzug, aber vielleicht macht der Abkürzung frei. Warte mal, schauen wir mal. Schauen wir mal. Wo uns der hin? Auf wieder oben. Oh, oben. Da hinten is was zum Looten, ich hab's genau gesehen. Oh mein Gott, das schaut schon wieder alles sehr, so. Was haben wir da? Vorsicht vor Leiche, Zeit für dies. Angriff. Hätte mir jetzt Depp auch sagen können. Vor Leiche. Die halten ja eh nix aus. Das sind ja lauter Klappspaten, schau hin. Aber sie geben mittlerweile ordentlich Runen. Oh, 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 du schaust nicht. Schauen wir mal. Oh, Todesruckler. Ruckler des Todes. Der hat ja nix kennen. Der hat ja nix kennen. Das is ja Wahnsinn. Da stecht ma alle ab von hinten. Sag mal, wehrt sich da irgendeiner? Hallo, ich war jetzt da zum Schlägern. Oh Gott, ich muss mei Maul halten, weil der erste etwas schwerere Gegner, der wird mich wahrscheinlich so nussen, dass es zu spät is. Da kommen wir runter, aber da gehen wir mal noch nicht runter. Schauen wir weiter. Kommen wir da. Ist ja ein Kalter, ist das. Ah, da unten steht der Beser, glaub ich. Raindrops ohne Ende. So. Ich glaube, ich wiege mich in falscher Sicherheit. Da kommt jetzt dann wieder irgendwo der fette Rittersepp daher. Und dann is gleich wieder Ruhe. Oh, da was droppt. Eine Bürgerkleidung. Ich hätt aber gern die Bürgerkleidung. Ja, das hab ich fast befürchtet. Ja, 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 das hab ich fast befürchtet, dass jetzt wahrscheinlich wieder. Ja, nur zu zweit, oder? Ah! Okay. Ich halt mein Maul. Rudi, ich halt mein Maul. Ja, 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 chill, chill, chill. Jetzt mal Safterl. Was werfen denn die da eigentlich? Naja. Lor, heut schon wieder gar nimmer so cool. Oh, Parfümeur. Sagt man das so? Keine Ahnung. Kapuze? Nemm ich. Jedes Rüstungsteil ist von Wert. Was haben wir da wieder? Chris001 has become a member. Welcome to the squad. Merci, merci dir. Bussi aufs Nussi, ab in den Chat, habe die Ehre, Chris. Wer nicht mittut, der kriegt mei überdimensionales Drachenschädel ins Gesicht. Bürgerkleidung gibt's bei birgerwear.de übrigens. Danke dir für deine Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Haben wir da? Ah, unangenehm. Die sind unangenehme Zeitgenossen. Vor allem bin ich mir nicht sicher, ob da nicht ja kommt. Oh shit. Ja. Ah! Und einen Blitz runterhauen! Du fetter Wichser! Da ist er! Komm! Ja, wie weicht man dem aus? Du bist unangenehm. Ein unangenehmer Zeitgenosse, du Arschloch. Okay. Keine Ahnung, wo's weitergeht, wenn da hinten schon wieder einer stirbt. Was ist denn mit dem? Da, Blutfleck. Ja, der hat wahrscheinlich gegen den Typen gekämpft. Ja, gut. Schaut mir nicht gut aus. Schaut mir nicht gut aus, sag ich dir, wie's ist. Kruzifix, Mariletten, leck mir am Arsch. Am Arsch! Haben wir da hinten noch so einen Typen? Ah, nein, nein, nicht noch so einen. Hau ab, ich mag nicht mehr. Schau mich mal an, ich bin von oben bis unten voll mit Blut. Aber da lebst du. Oh. Oh. Lieber erschlagen wir die ganzen Kleinen, weil nicht, dass die irgendwann auf einmal auf die Idee kommen, aufzustehen und was weiß ich. Was haben wir da? Miranda-Pulver. Aha. Wenn wir mit dem Miranda-Pulver deren, da hätten wir schnell raus. Haben wir schon? Gehen wir halt mal vorne aus. Das ist eine Geige spielen. Die sticht man ab. Ganz klassisch, ganz klassisch. Nix anbrennen lassen, nix anbrennen lassen. Und kaputt. So, Schmiedestein. Level 6, den nehmen wir natürlich mit Handkuss. Mit dem wertet man seine Waffen auf übrigens. Lass Miranda, den sie will, ja, Herr Capricorn, ja. Exactly. Ich glaub, das werdet wahrscheinlich, ist das der Boss? Ist Miranda der Boss? Er hat einen bosshaften Namen übrigens. Jetzt müssen wir den zweiten Ritter da hinten zusammendreschen. Das hilft ja sowieso nicht. Was haben wir da? Vorsicht vor rechts. Ah. Da zwei. Ah. Bazibup. Oh, da haben vier sicher die Liliendinger. Schauen wir mal, was er kann. Du Wichser! Nö! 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 Nö, nö, nö! Umkreisen und backstabben, meine Damen und Herren. Absolutes Pro-Gaming, Hashtag First Try. Ah. Fetten Lilien, Alter. Kann man unsere Wölfe ausbauen mit dem Zeug. Wahrscheinlich. Ich hab übrigens auch ausgebaut. Was haben wir da? Ah, Zorn! Hilft mir das? Kann ich jetzt da? Kann ich da? Komm ma da nicht rein. Ja. War das bloß ein Eckerl zum Looten quasi? Ein Eckerl zum Looten, Alter. Na gut. Und dann geht's vorn weiter. Da waren wir schon. Dann gehen wir einfach mal vorn weiter. Ich hab keine Ahnung, wo wir sind. Ich bin ein bisschen lost, sag ich dir, was ist. Wenn jetzt da stehst jetzt schon wieder so ein scheiß Ritterdepp. Okay, wir werden uns wahrscheinlich an diese Ritteridioten gewohnen müssen. Der ist schon gekommen. Nachricht? Vorsicht vor links. Aha! Nix da! Du Spacken, du! Genau deswegen han diese Nachrichten da. Oh, Fächerdolche. Un kannst aa net brache. So, was dun ma jetzt mit dem da? Kann ma sich bei dem hinten anschleiche? Das probiere ma. Also, Backstab schot net. Einmal kurz net aufpasst. Easy! Schau mal, wie viel das die aushalten. Das ist ein Wahnsinn. Da kannst du mir ein Schädel oder was droppen. Nö. Aha. Und genau deswegen das fette Scheich. Genau wegen dene Arschlöcher. Ja, da schaust, da kannst du umeinander renzen, du Klappspaten, du. Großschild 1, komisches Viech 0. Oh, das sind so komische Kutschendinger. Da ist hinten normalerweise immer so a Schatzkisten drin. Mei, die wird aber auch gern bewacht. Ja, erst luren. Ja, I have a very bad feeling about this. Die Stadt schaut übrigens geil aus. Da ist natürlich wieder nix drin, wenn ich komm. Wenn ich komm, ist er, oh Gott, es wird angezeigt, dass ich die Wölfe beschwören kann, und das schaut mir auch schon wieder nach Zwischenboss-Area aus. Hä? Oh, YBO, danke für deinen Ticker. Urteil des Richters wird in Kürze erwartet. Dankeschön. General Dämon, General Demon, Entschuldigung. Haut dr, Birger, als Hinweis: Auf den fetten Speer in der Stadt kannst draufklettern und dir den als Waffen holen. Glaub, das is a Lüge. Warum wird's denn jetzt da so finster? Kommt da der Drachensepp von oben? Ich hab jetzt da eigentlich, jetzt wart einmal, immer noch kein Pferd. Looten, goldene Rune. Wir haben ja mittlerweile 22.000 Runen. Ich weiß jetzt nicht, ich hab a very bad feeling about this. Vor allem, wenn ich in die Richtung da geh, kann ich die Wölfe beschwören. Das heißt normal nie was Gutes. Das heißt nie was Gutes. Weiß jetzt auch nicht, wie wir uns da verhalten. Looten wir mal das da. Oh Gott, der fette Bambi. Oh na. Ah, die han unangenehm. Das han diese Baumwächter. Oh, fuck off. Da hab ich jetzt eigentlich gar kein Interesse. Gib mir erst eine Gnade oder irgend sowas. Lass mich erst speichern. Ab! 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 Da, du Fettsack, kannst die Treppen net runtergehen. Ab! Oh Gott, die fliegen mir nach. Steck mich da im Eck. Ich möcht erst eine Gnade, dann können wir kämpfen. Dann schauen wir mal, wie stark das er ist. Da ist ein Aufzug. Erst Aufzug. Nein, da stirb ich jetzt. Da stirb ich jetzt. Das riech ich, ich bin ja nicht behindert. Hallo. Ich bin zwar Pro-Gamer, aber ich bin nicht behindert. An was er. Ah! Alter! Du Wichser! Ah! Du Wichser! Was soll die Scheiße? Du Arschloch, du Dreckerz! Ah! Was ist jetzt? Na, lass mich! Ich wollt für das, dass sicher nicht. Okay, wieder aufpassen. Da hat's mich gerissen. Kruzinalfeuer. Ah, was kommt da jetzt? Die kommen aus dem Boden raus. Hau ab! Hau ab! Okay, Leute, Bavarian Game Kim. Der Tee mit Rum, sagt man, gibt's dem Typen aus dem Internet, er verdient zwei. Bavarian Game King, merci dir. Da liegt schon wieder einer, ich hab dich genau gesehen, du Arschloch. Ding und Dam und Ding und Ding. So, Ruhe ist. Wenn so offensichtlich Loot irgendwo liegt, da gibt. Hau jetzt mal ab, Staunz, du Wichser! Wie soll ich hier einen Boss fighten, wenn da über Staunzen umeinander fliegt? Die fliegt mir jetzt dann ins Maul, ey. Ich weiß genau, wie es ist. Ah, easy. Easy, easy, easy. Wir nehmen alles mit, was wir finden. Ah, ich hab jetzt bloß keinen Bock nicht da. Oh, da han Skelette, da han Skelette. Aber die Skelette kann man Herr werden. Ah, die han auch nicht so einfach. Ah! Ab! Schmiedestein Level 4, die nehm ich natürlich auch. Die brauch ich zwar fürs Hacke nimmer, aber egal. So. Was das Greislige an Skelette ist, die, wenn du am Boden nicht nochmal zusammenhaust, zusammenhauen, dann stehen sie einfach wieder auf. Nicht nett. So, Backstab. So, wunderschön. Schön. Und gleich noch. Ich hab dich schon aufziehen gesehen, du Huhn. So, und gleich hinten rein. So, sauber. Weg den. Steinschwertschlüssel. Do hab ich mittlerweile aa a paar. Was hammer do? Achtung, Baum! Der Baum is der neie Vogel! Baum! Do is noch so a Skelettsepp. Du Arschloch! Ich hätt jetzt gern amal wieder so a Gnade in der Nahe von dem komischen Baum-Zwischenboss do, weil ich hab das Gefühl, dass mich der genau zwoimal haut und ich bin tot. Ich mag jetzt net sterben, verstehen Sie mich? Hau ab. Warum gliert irgendwas? Ah, irgendwo, überall is irgendwas. Wer soll sich in derer Stadt auskennen? Das is ja Wahnsinn. Oh, Baum! Baum! Oh. Hammer do für a Nachricht? Verschnaufpause. Leit, a Grüß jetzt, Barbarian Gamer Game. Ich bin Level 250, plus eins, aber macht Spaß, dir zuzuschauen. Vor allem, weil ihr jetzt eh gewisst, wo ich wahrscheinlich gleich aufs Maul krieg. So schaut's aus. Oh, das müssen mer lesen. Vorsicht vor rechts. Aha, Vorsicht vor rechts. Ja, ja. Verstanden. Ja, ja, du. Was is mit dem do oben? Er schmeißt mit Blitz umeinander. Ja, drei Leit um. Was is mit eich? Setzt eich net obi, ich komm schon. Konzentration. Selbst die Kleine. Hau zu, komm. Nope! Und aufs Maul. Nice! Okay. Das is alles, was da drin gibt. Soll immer rechts sein. Ein paar so Sackgassen. Oh, da geht Leiter auf. Leiter, hey, wart, Leitern übersehen. Die sieht man aber auch schlecht. Sag's, wie's is, die sieht man wie. Schau mich mal an, ich bin von oben bis unten blutig wie Sau. Kann mir jetzt einmal da etwa Gnade herschei. Oh, da glaub ich, waren wir schon. Das Eingang. Ah, da ist die Abkürzung, nach der ich gesucht habe, oder was? Ist das die Abkürzung, nach der ich suchte? Hallo? Ja, wo sind wir denn jetzt wieder? Ah! Du Arschloch! Das war übrigens ein Geist von einem anderen Spieler. Ab und zu laufen die da so umeinander und hab ich schon gedacht, ich krieg wieder aufs Maul. Uh, grantiger Boss incoming, wenn Sie nicht spoilern. Ich muss mich da jetzt einmal aufladen, ich hab fast keine Dinger mehr. Grantiger Boss. Oh. Was verschafft mir die Ehre, schöne Frau? Ich danke euch, dass ihr mich zum Fuße des Erdenbaums gebracht habt. Hier kann ich selbst meine Schritte lenken. Und somit ist unsere Abmachung erfüllt. Ich werde euch nun verlassen und herausfinden, was meine Aufgabe ist. Lebt wohl. Ich überlasse Sturmwind nun euren Händen, sowie die Macht, Runen in Stärke zu verwandeln. Viel Glück. Mögen sich all eure Wünsche erfüllen. Ihr habt lange und hart gekämpft. Bin überzeugt, ihr werdet der neue Eldenfürst. Möge der Thron euch gehören. The throne. Okay. Was, ich kann das jetzt, was? Ich brauch 37.000 Runen. Wären wir kurz vor Level Up. 29.000 hab ich. Ich weiß jetzt nicht so ganz, wie ich mich verhalten soll. Aber jetzt ist da weiter. Da oben Schlägerei. Gibt's da oben. Alter, Bavarian Game King. Nicht nur das, es ist schön zum Sehen, dass er jeder einen anderen Spielstil hat. Ich spiel zum Beispiel mit mehr Magie, quasi ein Hybrid-Build. Ja, ich hab schon auch Magie dabei. Ja, ich hab so einen Fireball dabei und dass ich mein Schwert ein bissel, aber mehr nicht. Ich bin einfach schon immer hier der Schwert-Einhandwaffen-Typ. Oh, ah, da ist der Baum. Ist das der Baumboss da herum, gell? Da, wo ist denn der Baum? Oh, da vorn haben wir noch Ritterseppen. Haben wir noch Ritterseppen? Wir müssen noch ein paar zusammenhauen. Das hilft uns nichts, wir müssen noch ein paar zusammenhauen. Wie bös sind denn die Ritterseppen? Ah, kommt mal ihr zwei da vorher runter. Kommt. Ah, ihr seid nicht so tragisch. Ah ja, du mit deinem gespollenen Scheißhausschwert kannst. Nummer 1. Easy! Da, Meister, wie schaut's mit dir da oben aus? Du bist wieder so ein Speersepp. Ich hab dich schon delurt, tu dich nicht an weh. Eben. gar nix. Oh, er hat was droppt. Vielleicht gibt er mir sei Rüstung. Na, er gibt mir Leyndell-Ritterstulpen. Und eine blitzsichere Trockenleber. Die mag ich. Aber da. Tür! Aber warum immer, Sie dürfen nicht. Achtung! Etwas! Okay, die Tür kann man net aufmachen. Wahrscheinlich muss man den Baumtypen zusammendreschen, hä? Der Sumsum schreibt, Birger is der Haudrauf, net der Simsalabim. Ein bissel. Bei dem Baumtypen werd ich jetzt wahrscheinlich das erste Mal ausprobieren, was das Feuer kann. Ah, oh, da haben wir noch mehrere. Ja, gehen wir erst da weiter. Gehen wir erst da ein wenig weiter. Nein, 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 nicht töten! Maul! Maul, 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 Maul! Kommt jetzt da der Rest vier? Oh Gott, der hat einen Großbogen. Du Wichskind. Was haben wir jetzt da damit? Ah, ganz schlecht, ganz schlecht, ganz schlecht. Konzentration, Birger. Die scheiß Ritterwichser sind net ganz easy. Nein, nicht so! Ah! Ja, okay. Death Counter 55. Okay, nochmal! Sind jetzt da die Ritterseppen wieder oben, oder was? Kruzifix. Stefan! Der als Drachenlord bekannte YouTuber Rainer Winkler ist am Mittwoch vom Landgericht Nürnberg zu einem Jahr auf Bewährung vor. Ist das dein Ernst? Der fette Wichser kriegt wieder Bewährung. Ist das dein verfickter Ernst? General Demon, wenn's mir nicht glaubst, such nach Elden Ring Bolt of Gransax auf YouTube. Ah, das tu ich nicht, ich werd selber da aufschauen. Merci dir. Das ist nicht dein Ernst. Ein Jahr auf Bewährung, das ist ja wohl ein Witz. Also, Entschuldigung, aber das ist ja wohl hoffentlich ein Witz. Also, nein, ist halt wahrscheinlich nicht. Ja, du kannst die Leute nimmer für voll nehmen. Das ist unglaublich. Unfucking fassbar. Alter, wie viel Schaden macht der Blitz? Bist du behindert? Dann muss ich die einzeln. Alter, schau mich! Schau, wo der Pfeil drin steckt, ich krieg einen vor. Ich hab da was am Kopf. Ja, wie regelt man das jetzt da? Kruzifix, das ist ja völlig behindert. Ja, ich komm schon. Nimm. Hab jetzt wahrscheinlich nur einen Pull, oder? Komm, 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 außer da, komm. Weiß nicht, für was dass ich block, aber los, komm. Komm, komm, komm. Easy. Oh, der hat einen Helm gedroppt, Jenny. Du scheiß Arschloch mit deinem geschissenen Feuer, Simsalabim! Du kannst mir mal! So schaut die Lage aus, Kinder. So schaut die Lage aus. Jetzt ist dabei der Baum! Hauptsache Baum. Jetzt hat der fette Trottel wirklich Bewährung gekriegt. Ist das euer verfickter Ernst? Leon! Du hast einen Helm im Pfeil. Entschuldigung, da ist ein Helm in meinem Pfeil. Oh, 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 da schaut schon wieder net gesund aus. Wer is da gestorben und warum? Wissen mer net. Das heißt, da hätt mer andersrum aa noch gehen können, sag ich das richtig? Aber da wird uns jetzt dann langsam aber sicher nix mehr übrig bleiben, außer den scheiß Baum da oben zusammen zum Dreschen. Sag ich das? Ja, da haben mer die. Oh, oh, oh. Also gegen zwei von denen Typen. Unangenehm. Jetzt komm. Ich hab jetzt keinen Bock, dass die da hinten zu zweit kommen. Kommen die schon, seh ich das richtig? Oh oh, ich geh mal wieder. Okay, bye! Bye, bye, bye. Oh, da hinten hab ich Loot gesehen. Das war keine unsichtbare Mauer, Kinder. Oh nein, der schießt. Oh. Oh, die goldene Rune. Ah, ich mag jetzt da net gegen zwei von denen, das is ja nur noch ein Arsch. Arsch, Arschscheiße. Arschloch-Scheiße! Wer man da jetzt? Kämpfen. Wieso lässt er sich net backstabben, der fette Wichser? Arschloch! Du mit deinem geschissenen scheiß Armbrustmist! Verpiss dich! Abhauen! Messingschild droppt er mir zum 34. Mal. So, und jetzt haben wir den geschissenen Lanzensepp da noch. Wieso? Komm, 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 komm. Ja, Herrgott selig, endlich! Du Arschloch, du Kretin, du Fotzengrub! Ah, stirb! Stirb! First try. Was, was? Block doch endlich mit der Null-Mana-Fähigkeit. Du meinst das da? Da kann ich nur Magiegeschosse zurückfeuern. Oder bitte, sagt's mir bitte, kann man da Pfeile auch zurückschleudern? Glaub ich net. Visionen hiervon. Untote. Da euer Herr suchen. Alles klar. Macht Sinn. Wie groß is denn das Gebiet da? Ich muss da mal aufleveln. Ich hab 39.000 Runen. So, was gibt's jetzt da vorn? Da ein Haufen Leute offensichtlich. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße, die hab ich net gesehen. Fick euch zu zweit! Ihr Trottel! Ja, easy! Seh ich keinen, die mich net herwehren da. Da, haut zu. Easy. Oh, net easy! Ah! Ah! Ja, jetzt aber. So, und du sagst, man kann da auf den Speer aufgehen. Das möcht ich jetzt sehen. Die einzige Möglichkeit is ja obviously da. Kommt man da um? Kommt man niemals um. Kinder, da kommt man niemals um. Was is da los? Weißwurst, Leberkäs! Hast schon mal Hunt Showdown gespielt? Ja, wenn ja, wie findest du das? Ja, is sehr eigen. Ich hab net lang gespielt, muss ich ganz ehrlich sagen, es is net schlecht. Es is a nettes Spielprinzip, hat nochmal a bissel mehr Hardcore-Charakter als jetzt andere Battle Royale, aber sonst, es is ganz okay. Merci dir für dein Euro. Leon, merci dir, du hast einen Helm. Döner. Beim Zusammenhauen beschwört Greenpeace Aktivisten. Musst wenn dann sagen, beim Viecher zusammenhauen. Merci für dein Zwickel. Da kommt man da mit, ne? Ah, Stanzen am Hirn! Abhauen! Kommt man da hin? Irgendwie muss man da raufkommen. Ja, hau zu, Kim. Nein. Is wieder net der Waschel. Waschel. Bolzen der Getreuen. Ja, irgendwie, wie wird man da umgekommen? Keine Ahnung, kann man da das Pferdl beschwören? Nein. Ja? Braucht man noch mehr neue Gnade, weil ich dät gern aufleveln, bevor ich all mein Zeug verlier. Bin unverwundbar. Easy. Der Lemark schreibt, man kommt später von oben da hin. Hab ich mir fast gedacht. Also so schaut's zumindest aus. Wo hinten? Krösus voraus. Hä? Die Rune. Okay. Ein goldenes Rünchen. Kann nicht schaden. Ich hab bloß so ein bissel Bedenken, ich hätt jetzt gerne mal nochmal so eine neue, da is einer, ich hab ihn genau gesehen. Ah, oi. Sag dir aber was. Wir töten mal zuerst. Ah! Oder wird's schlecht gehabt, ja. Meister langsam, gell? Pimmelberger. Ein Loot, ich hab's genau gesehen. 17. Gut aus. Da unten schon? Waren wir da unten drin schon? Ich kenn mich net aus, das is so viel! Da geht's so viel umeinander, ich kenn mich net aus! Da wieder, da spielt einer Flöte. Ja, den haben wir vorher schon zusammendroschen, das weiß ich noch. Ich krieg dann langsam Angst um meine Runen. Ich hab 44.000. Alle abgestochen. Luca, ich schau gleich. Was ist da los? Luca, merci dir. Ein lautes Grüß euch in die Runde. Hoffentlich kommt bald wieder DayZ oder ein Bob Ross Stream. Elden Ring ist nicht so mein Fall. Mister Luca, Elden Ring ist ja nur was für absolute Pro-Gamer. Das muss man natürlich wissen. DayZ kommt nimmer so schnell, aber der Bob Ross kann in den nächsten Wochen. Was haben wir da hinten? Ach, er schon wieder. Aber was soll denn mit dem da hinten? Ich mag jetzt da aber auch nicht sterben, sag ich dir, wie es ist. Da muss ich den ganzen Weg da nochmal hermachen. Was haben wir jetzt mit dem da? Können wir da mal. Wo hat man der überhaupt gesehen? Und einen Popo. Und einen Popo. Und einen Popo. Easy. Alter, der gibt 3000 Runen. 3,5. Wieder Stein. Goldene Rune. Da unten haben wir noch was. Goldene Rune, Level 11. Oh, jetzt wird wieder was zeigt, wieder aber jetzt High Level, Alter. High Level Schittel. Luca, trotzdem natürlich, merci für den Fünfer. Freut mich, dass du zuschaust. BAM! Die Frage ist jetzt, wo's weitergeht. So richtig, vielleicht geht die Tür auf, wenn man den Baum, also den Baumboss da umdrischt. Das werden wir jetzt dann auch langsam aber sicher mal in Angriff nehmen. Weil da herum hab ich natürlich noch lang nicht alles wahrscheinlich. Was weiß ich, wie viele versteckte Löcher, dass ich wieder übersehen hab. Da unten waren wir schon. Kann ich da auf die Hausdächer umeinander springen und so? Was hab ich denn übersehen? Was haben wir denn übersehen? Jetzt können wir uns übrigens alle wieder einen Unbesiegt-Stream geben, Mann. Vom Wangelbert. Und die Hater, die Hater sind alle unbesiegt. Ja. 5 Minuten später wird er verklagt wegen Steuerhinterziehung und wandert für 10 Jahr in den Knast. Waren wir da unten schon? Ich weiß nicht. Ich möcht einmal zurück, ich muss jetzt zurück zu dieser Gnade, weil irgendwie hab ich das Gefühl. Irgendwie hab ich das Gefühl, dass mir der Bamsepp jetzt da sauber eine aufs Maul haut. Hab ich das Gefühl. Mal schon, da waren wir schon. Ich brauch jetzt Gnade. Gib mir Gnade. Gnade, oh Herr! Da ist eine Gnade. Ha! Haben wir genau einmal sauber im Kreis gegangen. Ja, jetzt weiß ich aber auch nicht so recht, Quick Traveln. Ja, das stimmt schon, aber ich hätt gern die nächste Gnade gefunden, aber das hilft jetzt sowieso nicht. So, wo skillen wir rein ins Viech? Ich weiß es auch nicht. Ich glaub, mehr Stärke, mehr gut. Mehr Stärke, mehr gut. Und jetzt schauen wir uns einmal den Bamboss an. Ah, ich hab noch ungefähr, ich hab noch 11.600 Gnade übrig. Das ist mir jetzt wurscht, die verlieren wir da. Da kriegen wir jetzt dann sowieso aufs Maul. Irgendwo da war der Bamsepp. Wo ist der Bamsepp? Da ist der Bamsepp. Okay. Erstmal Wölfchen holen und dann schauen wir mal. Ja, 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 verpiss dich. Und dann dürfen wir mal zaubern. Dürfen wir mal reinzaubern und ich krieg aufs Maul. Doch nicht. Oh Gott, der kriegt gar keinen Damage. Oh mein Gott, der kriegt gar keinen Damage. Oh mein Gott, der kriegt gar keinen Damage. Ja, da müssen wir draufhauen. Au. Alles gut, alles gut. Ei, spring halt weg, Gott. Ah, jetzt kann ich den finishen. Oh, Scheiße. Kann man das reflecten? Nö. Au. Au. First try. Fürstenrune. Da schau hin. Dann jetzt. First try, bitch! Ich weiß jetzt aber auch nicht, wo's hingeht. Kann ich jetzt den ganzen Scheißdreck da nochmal machen? Geht das Türl jetzt da auf? Oder wo muss ich hin? Ich kenn mich nicht aus! Ah! Da müssen wir woanders hin, ich weiß es auch nicht. Ein bissel lost bin ich vielleicht schon, gell? Das ist eine gewaltig riesige Stadt. Und von da oben, weiß ich noch, hätte man mal noch irgendwo runterspringen können zu den weißen komischen Knautschkugeln da. Was haben wir da? Hashtag weiße Knautschkugel. Geht's ja auch noch oben. Was ist denn da unten alles? Ne, da waren wir auch schon unten. Waren wir auch schon unten. Press F für den Bam. Richtig so. Richtig so. Hashtag Bam! Da hab ich, da wieder, ja, ja, das Hundsvieh. Abhauen! Mistvieh! Du musst über das Tor kommen, da ist ein Schalter, mit dem du das aufmachen kannst. Das ist ja schon mal ein Hinweis. Nicht zu viel gespoilert, aber ausgeholfen. Okay. Das überlegen wir uns doch einmal und schauen wir mal. Also ich hab einen schweren Verdacht, dass man da irgendwie über die Dächer muss. An irgendeiner Stelle, aber mit zurechtfinden, wo wir überhaupt sind. Da hinten ist ja noch ein Tor. Haben wir da vielleicht was? Schauen wir mal. Oder spawnt jetzt da, was haben wir da wieder? Wahrscheinlich. Ah ja. Beste Nachricht, EU West. Zum Drachenflügel musst. Aha, aha. Easy. Ha? Das Türl ist so groß wie dei Mamm! Aber ich mach's einfach auf. Oder achte auf den steinernen Drachen. Gehen wir erst einmal da weiter. Was ist da los? Oh Gott, was ist das? Ach, das sind die. Jetzt luren mer. Luren mer da rundum. Ja, jeder freigemachte Weg is a guter Weg. Und das. Na, wieso? Immer auf die Fresse. Immer mit der Ruhe, aber auf die Fresse. Da oben, glaub ich, aa noch mal. Gleich mal. Oh. Stickerl für Stickerl. Irgendwas Tolles. Ja, halt was. Da oben is doch einer. Hätt ich mir. Was is da wieder los? Da betten wieder irgendwelche Leit. Irgendwelche komischen Viecher, irgendwelche komischen Viecher. Oh. Damit gleich mal einer weg is. Oh nein, nein, net sie. Ah! Sag einmal! Au! Ah! Oh, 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 oh! Jetzt werren's a bissel viel. Ah! Freunde der Sonne, jetzt werren mer a bissel viel! Ah! Ja, da kann ich keine Wolf beschwören, wieso net? Arschlöcher! Jetzt sei net, aber ich komm schon nochmal. Tu mir meine Wolf her. Wo sin meine Wölfchen? Ah, na, na, na. Na, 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 na. Gegen die allein, ja. Das könne mer probieren. Konzentration, den kriegen mer schon. Wichsviech. Das is in einer früheren Phase, also im Zwischenboss. Umeinander sausen. Ja, was tust denn? Mit meiner Kamera, Alter! Du Sau. Da, die komische Wetterhex da oben, die kann allein aa nix. Da is ja noch einer. Alter, für was blocken die? Ja, wie viel sin denn da herum? Jetzt kann ich gleich noch mehr Level machen. Wie viel Runen kriegt man da herin? Alle! Der Wahnsinn! Du, ich hab's genau gewusst. Au! Konzentration, da hinten liegt noch einer. Arschlochvieh. Unglaublich. Hab ich irgendjemand übersehen? Leon, Upgrade vom Baum. Stein! Schere! Da wird schon wieder umeinander gebett. Das gefällt mir gar net. Gefällt mir gar net. Kommt der Tod von oben. Kommt der hin. Oh, zu langsam umgedreht, Meister. Zu langsam umgedreht, Meister. Easy, weg da. Was haben wir da? Dunkelschmiedstein. Nehm ich natürlich mit. Nehm ich natürlich, wer is denn überhaupt noch da? Der Chat is so leise. Was is da los? Sin alle so gespannt drauf, wann ich endlich aufs Maul krieg. Ja, hab ich gesagt, ich sag da nur First Tries, Kinder. Nur First Tries. Eigentlich bis der Boss kommt, dann holt's mich wieder. Da sin wieder 40 so Arschlöcher herum. Abhauen. Ich sieh schon. So is recht. Ich tu jetzt schön weiterbetten, währenddessen ihr alle eiern Freund schlachten. Was is denn mit denen? Denken die nimmer, oder? Gut. Free Runen for everybody, da is. Alle haue zamm. Ich hau eich alle zamm. Diddle, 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 widdle, widdle, widdle. Widdle, widdle, diddle. So, wann kommt jetzt da der große Endboss, der mir alle meine 34.000 Runen wieder klaut? Oh, da unten liegt Loot. Hab ich wieder übersehen. Melancholische Musik, ja, muss man auch mal wertschätzen. Heranwachsender Schmetterling. Was auch immer das ist, aber wahrscheinlich was zum Craften. Die meng nimmer, weil der Birger kommt. Wieso? Oh, schaut mich an, jetzt jetzt links drin, weil. Ne? Haben wir da bald einmal jetzt, oh, Aufzug, fetter Aufzug. Vielleicht haben wir da auch bald einmal eine Gnade drin, das wär ganz nett. Was haben wir da? Hatte nicht erwartet, dass Falle. Vorsicht vor Falle und dann springen versuchen. Fallt da was runter, oder was? Lass mich in Ruhe. Lass mich bloß in Ruhe, ich mag jetzt nicht sterben. Da geht's aber leider nicht weiter. Mister Chris Hunter, das ist mir wurscht. Das ist mir wurscht. Was haben wir denn da? Fetter Aufzug. Her mit dem Aufzug. Da müssen wir wieder zurück, das hab ich schon gesehen. Na, trinken wir mal was. Okay. Das ist eine riesige Stadt, leck mir am Arsch. Gibt's da vielleicht ein Gnädchen? Den gibt es nicht. Herr Rössler, smash the like button! Brrr. Merci für deinen Zwickel, Alter. Vielen, vielen Dank. Oh, Musik wird anders, okay. Bin mir nicht sicher, ob ihr sagt, so geht's nicht weiter. Vorsicht vor rechts. Oh, Reiter. Da herum. Ach, genervt. Hä? Ich brauch einmal eine Gnade, weil langsam gehen mir meine Heiltränke aus. Ich hab jetzt keinen Bock, dass ich 36.000 Runen verliere. Oh. Oh, Flammendrachen-Talisman. Hab ich den nicht schon? Ah, das ist der Plus 1. Oh, jetzt Siegel und. Was für Siegel? Ich seh da kein Siegel. Versiegelt von Morgott, dem Gnadenbescherten. Who the fuck is Morgott? Ja, keine Ahnung, jetzt müssen wir zurücktraveln. Jetzt weiß ich auch nicht mehr weiter. Wieso kann ich nicht mehr zurücktraveln? Jetzt halt. Ja, jetzt halt wissen, wo wir da waren, gell? Was haben wir da? Leyndell, königliche Hauptstadt. Das ist die andere Seite. Götterbrücke. Ich hab keine Ahnung mehr. Ist ein Visual Bug. Eigentlich ist ein Siegel dort. Oh. Map! Selbstspieler. Ich war östlicher Hauptstadt. Ich probiere jetzt einfach mal da. Das muss ich sehen, wo wir da waren. Ich hab jetzt keine Ahnung, wo wir da auf der Karte waren. Keine Ahnung, Alter. Na, das ist der direkte Eingang, aber jetzt levelt man erst einmal. Leveln und dann ist wieder wurscht, wenn wir sterben. Dr. Ibis ist. Oh, 2200 Runen braucht man noch. Das heißt, ich löse da mal ganz schnell fünf einfach von denen ein. Wie viel kriege ich dann? Oh, 10.000. Das hab ich jetzt nicht gemeint, dass ich 10.000 krieg. Hoppla! Hoppala! Kraft, was nehmen? Ja, mehr Stärke, mehr gut. Nimm die andere Gnade. Nehmen wir die da quasi. Kann man der Straßenbalkon. Der YBO! Ich meld mich mal ab, Bett ruft. Herr YBO, press F für den YBO, der uns leider Gottes eine schlechte Nachricht gebracht hat. Oh, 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 Herr Rainer Winkler, für dich hab ich schlechte Nachrichten die nächsten Monate. Oh mein Gott, werden dich die Leute hassen. Und jeder wird dich noch viel mehr hassen wie vorher, weil ab morgen lässt er's da wieder außerhängen. Dann kommt der Stream. Ich hab's euch ja gesagt, Leute. Die Hater sind alles Kackspackne. Ja, ja, ich riech's bis daher, Alter. Ich riech's bis daher. Und dann, was war jetzt da gleich wieder? Was ist, wo war man da? War man noch gar nicht? Wieso waren wir da noch nicht? Waren wir da schon? Brudi, waren wir da schon? Oh. Ah. Ah, da kann man vielleicht auch auf den Flügel aufsteppen. Ah! Ah! Oh Gott. Oh Gott! Oh, komm. Okay, bye. Bye. I'm going home now. Da is der Drachenflügel. Da müsst ma auch, war jetzt mehr Dusel wie Verstand wieder mal. Aber ich kann's net lassen, ich muss es looten. Es tut mir leid, ich muss es looten, was auch immer es ist. Drachenwundenfett. Okay. Dei Mamis Drachenwundenfett. Wo zur Hölle rennen ma mir da umeinander? Schaut mir irgendwie net so, als müsst ma da lang. Wehe, die Ritteridioten kommen jetzt laufen. Aber auf. Der Ernst kommt. Oh, da schau. Material sammeln, oder? Otterstein. Ja, ich möchte wieder mal From Softwares Leveldesign herausheben, wo sogar der fette Drache Teil des Levels ist. Ich seh schon, ich seh schon. Bring dich mal hier hin. Da ist mit Sicherheit irgendwo was versteckt, ich weiß ganz genau. Da unten gibt's auch einen Haufen Scheiß zum Looten, ich hab's schon gesehen, und einen Haufen waren ma da schon. Ich kann net sagen, ob ma da schon waren oder net, weil teilweise is echt ein wenig viel. Okay, weiter geht's. Herr Rössler, übrigens, merci für deinen Zwickel, falls ich's vergessen hab zum Sagen. Na, schon wieder Ritter! Lass mich jetzt in Ruhe, wenn's zu einzeln kommt, seid. Oh, da muss ich erst mal tanken. So, is da noch ein Ritter? Hinter mir schon? Ne? Hopp und kick da wieder. Jetzt hab ich mit dir! Jetzt hab ich mit dir! Hab ich! Hashtag hab ich droschen! Schotterstein! Irgendwo. Oh, da is eine Kralle schon. Gut, und eine Kralle und noch grad überall irgendwo hingehen. Leck mir am Arsch. Leck mir am Arsch, wer soll sich da auskennen? Ah! Du Arschloch! Kruzifix, hätt ich mal lieber wieder gelesen. Da, Vorsicht vor links, hätt ich's mal lieber gelesen. Verdammte Axt! Verdammte Axt! Goldene Rune 11. Ich kann's übrigens immer noch net glauben, dass der Wangel wirklich mit einem Jahr Bewährung, das is ja wohl ein Witz, oh ja, davonkommt. Das is ein richtiger krasser Witz. Macht mich also ein bissel mad, muss ich sagen. Macht mich richtig mad, wenn ich ganz ehrlich bin. Schaut mal, oh, da is ja nochmal ein Riesendrum-Schloss, Alter. Flipp aus. Flipp aus! Was is mit dem? Geht Berufung noch. Also, Staatsanwaltschaft fordert 2,5 Jahr und er kriegt ein. Oh Gott, was is das? Oh na. Kein so ein Engel. Na. Na? Hab ich da irgendwo, da hab ich eine Gnade. Hab ich da irgendwo eine Gnade gehabt jetzt grad? Ich bin mir nicht sicher. Oh nein, da gehen wir nicht hin. So einer steht da in der Open World auch umeinander und der fickt mich richtig. Also der fickt mich richtig anders richtig. Au! Es Schneemo. Oh, goldene Rune. Pass auf, Reflect! Ah, der Reflect funktioniert nicht. Au, Leute! Au, Leute! Kann man jetzt natürlich auch oben springen. Oh. Vision hiervon. Ah! Was ist denn mit dir da unten? Du bist einen Kilometer weit weg! Nein, du Arschloch da unten. Oh, da is ein Hebi. Ich hätt jetzt eiskalt übersehen, wenn er mich nicht abgeschossen hat. Haben wir jetzt quasi unten, haben wir jetzt unter uns das Tor aufgemacht? Seh ich das richtig? Baby-Mozzarella. Probieren mer einfach was. War zwar wahrscheinlich saudumm, aber egal. Hat funktioniert. Ich möcht keinen Ton nicht hören. Es hat funktioniert. Ich will keinen Ton hören. Eigentlich die falsche Richtung, hab ich irgendwie im Gefühl, aber irgendwie auf, da gibt's Loot. Dummen Hundsviecher, die kennen noch mal gar nix. Was is mit dir? Ja, dass du lang gewinnst. Ah, jetzt wird's wieder finster. Ich mag nicht, dass finster is. Ah, goldene Rune, nehmen mer. Könnt mer auch irgendwie auf, aber wie? Der liebe Herrgott. Oh. Komische Engelsviech, mit dem leg ich mich nicht an, weil der fickt mich ganz anders. Und dann gehen mer wieder oben. Gehen mer wieder oben. Schießt jetzt er da hinten immer noch umeinander, oder was? Ja, tatsächlich. Meine. Fick mich einfach. Ah, das schaut gefährlich aus. Na. Schaut gefährlich aus, was haben wir da? Ah, kommt mir bekannt vor. Ah ja. Schaut irgendwie gefährlich aus. Ich weiß nicht, ob ich da sein möcht. Hol mer den Loot. Oh! Alberichs Spitzhut? Alberichs Robe. Ist das nicht der Boss in Dark Souls 3? Armschutz und was Rüstungsset gefunden. Aber leider bin ich kein Zauberer. Verlorene Gnade voraus. Das will ich gern. Der Loot. Ist nach rechts geschaut. So, weiter geht's. Aldrich heißt der in DS3, D statt B. Stimmt, heißt Eldritch. Aldrich. Da haben Sie recht. Ja, oh, eine Gnade. Herzlichen Dank für die Gnade. Da haben wir ein Beutel, was auch immer mit denen Beutel tut, ich weiß es nicht. Aber Gemälde, flugunfähiger Vogel! Den nehm ich natürlich mit. Schaut gut aus. Aber bis jetzt ist ein stabiler Run. Sagt es, wie es ist. Zero Depth, sag ich da. Zero Depth. Zeit vertreiben bis Mittag, damit es mal draußen wieder hell ist. Der Minga TV schreibt, ich frag mich, wann er's releaset. Ich hab über 100 Stunden in dem Game, aber da war ich noch nie. Ja, Chris, was Hund voraus? Ja, gut, du bist wahrscheinlich in dem Gebiet ja auch bloß einmal. Weiß der Teufel, wo ich umeinander renn, ich bin ja ein bissel lost. Ich hab für meinen ersten Spieldurchlauf 50 Stunden braucht. Das kann ich mittlerweile gar nicht mehr so hundertprozentig genau sagen, weil heut bin ich, glaub ich, 3 Stunden lang da AFK umeinander gestanden und hab, wo bin denn ich? Was ist denn das alles da? Ja, das, wenn ihr schon sagt, da wart ihr nie, dann muss man da überhaupt her? Keine Ahnung, schauen wir uns an. Ah, machen wir erst mal Licht da. Ah. Die Räume schauen ein bissel aus wie die Räume in deiner, oh, Gebetbuch der zwei Finger. Muss man mit Sicherheit die Zwei-Finger-Typen, Tussis da geben im. Ah! Alle sauber abstehen. Das ist doch das Gebäude von der Tafelrunde. Ja, das denk ich mir auch. Das schaut genauso aus wie das Gewölbe von der Tafelrunde. Also dei Homebase quasi. Aber recht viel gibt's jetzt da nicht. Irgendwie muss man aufkommen, weil sonst kann man da nicht Treppen runterkommen. Also da, oder? Wie man auch immer da aufkommt, keine Ahnung. Schauen wir noch da um, ob man die Tür aufmachen kann. Aha. Hebel. Hebel. Hebel? Lässt sich der Hebel nicht betätigen? Hebel lässt sich nicht betätigen. Was ist da wieder los? Grey Fox! Grüß dich, Birger, stehen die Walküren in GOW noch auf deiner To-Do-Liste? Indirekt ja. Aber nicht direkt. Da ist überhaupt kein verborgener Pfad, da bin ich angelogen. Grey Fox, merci dir. Momentan bin ich mit Elden Ring beschäftigt. Ich glaub, da brauch ich keine Walküren. Fluchtversuch. Kommt der da? God, we're gonna die. Ja, lauf. Lauf, lauf, lauf. Ja, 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 is gut. Gut. Tschüss dann. Einfach laufen. Laufen und grinsen, den Loot da hinten, den lass ich liegen, das is mir jetzt wurscht. Los, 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 los. Abflug, die Typen san ganz furchtbar unangenehm. Bye. Okay, bye. Zero Depth, meine Damen und Herren. Ab in den Chat. Zero Depth! San mer noch weiter oben? Wie weit geht's denn da auf, ey? Gnade wo? Der INT-Proxy, Schisser, die hab ich schon mal probiert zusammenzudreschen. Die halten so viel aus, total lächerlich. Und wenn du die einmal erwischen, bist du instant hin. Ah, Gefahr! Ja, wow! Das hätt mir Depp auch sagen können. Hey, waren wir da nicht schon? Schaut wieder genauso aus wie das andere. Da oben ist doch jetzt wieder das komische Siegelding. Kommst du in eine Sackgasse? Ich hab keine. Oh, Gnade, Gnade ist gut für uns. Gnade ist gut für uns. Hashtag Zero Depth. Machen wir wieder bis zum Mittag, damit länger Tag ist. Ich mag nicht, wenn's finster ist. Ich hab so schon Angst genug. Das sollt da, glaub ich, bekannt vorkommen, wenn ich mich nicht irre. Ist da? Ja, ja, denk ich mir auch, aber vorher hat's da keine Gnade nicht gegeben, oder wo? War ich schon mal. Weißt, wann ich da schon mal war, da hat mich ein Portal hergebracht. Dann ist da ein fetter Riese gestanden, den hab ich zusammendroschen, weil die nicht recht schwierig sind. Da, genau, rechts war Kisten, links ist ein Portal. Achtung, ich hab's geschafft, daher Sieg. Transporter Trap. Ja, ja, genau. Machst du Kisten auf, denkst, ich steig jetzt da einmal ein, weil ich nimmer weiß, wo mich das Portal hinbringt, an anderen Ort reisen, ja. Ich bin jetzt wieder hin. Ist der INT-Proxy nur Spaß? Ja, ist mir. Hat mich das letzte Mal auch schon da hergebracht. Isolierter heiliger Turm, wo sind wir? War ich noch nicht. Sag ich dir, was ist, da war ich noch nicht. Und ich hab das Portal garantiert auch ausprobiert. Absolut fest verschlossen. Absolut keine Ahnung, wo wir sind. Bavaria Dani, welcome to the squad! Merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi, ab in den Chat, habe die Ehre an den Dani! Oder die Dani, das weiß ich noch nicht, aber es ist ja total wurscht. Schreibt's, habe die Ehre, der, die, das, Dani! DHV, merci für den Fünfer. Leute, jetzt reißt euch zusammen mit den Donations, das, glaub ich, eskaliert heute schon wieder ein bissel. Dann ist das für die... Was? Das ist dann für die nächste Rune. Bin quasi mitten im Nirgendwo. Ja gut, dass die Map bis da oben weitergeht, das war mir fast klar, weil da alles noch nicht aufdeckt. Ja gut, dann müssen wir halt aber auch wieder gnadenlos zurück. Ich hab aber dann langsam keine Ahnung mehr, wo wir hin müssen. Ach, wir haben ja das Tor unten aufgemacht. Ja, westlicher Hauptstadtwall, Straßenbalkon. Gehen wir mal nochmal vor. Ja, jetzt bin ich ein bissel lost. Da müssen wir jetzt halt nachschauen, was wir da schon haben und was noch nicht. Fuchsenluke! Merci für den Zwickel, Hashtag Hebel! Der Hebel ist broken, Alter! Hebel ist broken! Hab ich da? Da müssen wir auch nicht hin, da waren wir grad. Die Ritterdeppen? Ne? Die vielleicht? Ah. Ah, da waren wir noch nicht. Na, schauen wir gleich. Schauen wir gleich mal. Da waren wir auch schon. Also, du musst an dem Gargoyle-Engel-Depp vorbei. Okay. Ja, okay. Dann hilft's. Dann müssen wir wieder aussehen. Und da auf und an dem Gargoyle-Depp. Den werd ich nicht fighten, sag ich dir. Wir können einmal probieren. Werden wir halt gnadenlos aufs Maul kriegen, aber die Frage ist halt jetzt, wie ich da wieder raufkomme. Wo ist der Gargoyle-Sepp? Mal da oben, bis ich mich wieder teleportieren kann. Ey, wo's da überall umeinander geht. Ich kenn mich keinen Stecker nicht aus. Das ist ein Wahnsinn. War doch grad Loot. Da is er. Gsprungener Topf. Shit. Na, der Ritter Sepp. Der konn des aa schun. Oh. Hat's en schun? In dem Spiel sehr lustiger Satz. Hashtag BAUM! Habe die Ehre, meine Damen und Herren. Herr Recker, habe die Ehre, zurück aus. Oh, waren mer da schun? Und jetzt, wo? Ich da oben Händ hängen. Bin ich net oben? Hab die schun da Loot? Jetzt da in Kanalisation oben. Wo hammer mir? Da, schau dir die Händ da. Da hängt's dran. Ekelhaftes Scheißding. OZ, gheerst! Fuck you! Dann spring ich auf den Tetz! Ah, hast en Dreck. Da schau dir des ekelhafte Scheißviech an. Ich flipp aus damit. Ist das die sogenannte Kanalisation, vor der ich gewarnt... Oh Gott, da han lauter so Drecksviecher, oder? Okay, bye. Bye! Bye! Ja gut, aber nice to know, wo man überall hin kann. Das is ein Wahnsinn. Ja, das mit dem gnadenlos is in dem Spiel sehr ironisch. Das is wahr. Oh Gott, was passiert? Ah! Was? In Gottes Namen, Drecksvieh, was bist du? Na, auf den hab ich jetzt aa keine Lust net. Überhaupt net. Oh, oh. Ah. Ja, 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 ja. Ah, Alter, der drischt mich. Ja, wie soll ich denn jetzt da jemals wieder rauskommen? Willst du mich verarschen? Okay, bye. Gehen wir da weiter. Als obst von denen noch kein gesehen. Nein, hab ich ja net. Das Viech seh ich zum ersten Mal. Ja, kein Witz. Hab ich noch net gesehen gehabt. Ah, eine Gnade. Nice. Oh Gott, was is denn er? Oh Gott, geh zur Gnade. Geh einfach zur Gnade. Nimm die Gnade. Nimm sie. Wir müssen wieder zurück aus. Kinder, zurück aus. Wir looten jetzt das und dann porten wir uns da weg. Ich möcht jetzt an dem Gargoyle-Viech vorbei. Oder schauen wir. Hoppala. Oh, oh, oh. Lynels Helm. Lynels Rüstung. Das is vielleicht em Winkler sei Rüstung. Bin mir net sicher. Sterbebettkleid. Passend. So, kann man den backstabben, is die Frage. Ja, kann man. Wer bist du und was bist du? Du hast auf alle Fälle zwei fette Waffen. Du kannst überhaupt nix! Geh doch zu Haus, ne, du alte Scheibe. Was, oh, Maske des grinsenden Mahls. Okay. Easy. Jeder Kellerboss so ein ekelhaftes Schlangendrecksviech. Ah, toll. Macht mir gleich noch viel mehr Bock, dass ich in die scheiß Kanalisation runterrumpel. Dann bin ich ein bissel lost. Ich möcht mich bloß da kurz umschauen, wenn ich schon mal da bin. Was da so gibt. Fotzen und irgendwas blinkt da. Geht's auf alle Fälle net weiter. Dann brauchen wir westliche Hauptstadt. Schauen wir da einmal hin. Ja, wie gesagt, gibt 25 davon. Alles klar. Ich hab noch keinen einzigen net gesehen. Ich sag das, wie es is. Das war der erste. Das Viech war in der Größe, gibt's die in kleiner, hab ich's auch noch net gesehen. Keine Ahnung. So, Kinder, ich weiß nicht mehr. Weiß ich nicht. Ich kenn mich net aus. Kenn mich net aus. Kenn mich net aus. Du schon wieder! Du Wichser! Die Richtung da richtig. Unschlüssig. Andere Richtung. Wo lang? Wo is denn das? Da vorn steht der Gargoyle-Sepp. Ich seh ihn aber auch net, der tarnt sich so gut. Wie komm ich da jetzt an dem vorbei, ohne dass er mich da schluckt? Ohne dass er mich da schluckt. Da hinten vorbeischleichen, hä? Können wir vorbeischleichen? Schleich mich da in die Starren vorbei. Ah, der is bes. Garantiert, der. Wenn er ausflippt, lauft mer. Schleichi, schleichi. Den fight ich jetzt net, der gibt uns hart. Härter als hart. Hey, Baum auf. Baum auf. Hopp, Uffie uff en Baam. Was is denn do widder herum? Ah! Uffigfallen. Mit denne widder. Was is des widder? Froschkönig. Der stabilste. Super! Oh, do han awwer vül. Müssen mer do üwwerhaupt uffie? Do han 10.000 vun denne, do geh ich nochher uffie. Geh zuerscht unten weiter. Geh zuerscht unten weiter. Wo geht's denn do lang? Oh mein Gott, do is e ganz Dicker mit em ganz dicken Hacke. Müssen mer do oben uffie in die Burg? Ich weiß es aa net. Die Burg ist vielleicht eines Bosses würdig. Schauen wir mal. Ui. Das is normaler Ziel. Kriegt überhaupt kein. Uh, der kriegt gar keinen Schaden schon wieder. Oida, macht der Damage. Und des? Wird der net normal umfallen? Alter Schwede! Wieso halten die so eine Viecher vor mir so viel aus? Wo soll ich abhauen? Zefix nochmal. So, erst in des linke Ecke. Leute, ich krieg eure Donations schon mit, aber ihr seht's ja, dass ich da grad. Oh Gott, das fangt schon wieder gut an. Ich ahne Fürchterliches bei dem Boss. Daniel Schreiner, merci dir. Servus Birger, ich bin zur Zeit auf Reha und da han deine Videos echt Gold wert. Hashtag Dankeschön. Sie, Sir, bedanken sich bei niemandem. Merci für dein Fünfer, Bussi aufs Nussi. Und gute Besserung wahrscheinlich. Wenn du auf Reha bist, da wird's wahrscheinlich wieder weiterfallen. Klavo! Wo warst du am Montag? Wegen dir gibt's keinen Mimi-Montag mehr. Er ist einfach gestorben. Er ist einfach gestorben. Lavo! Mimi quit! Lavo, ich kann grad net, ich muss nochmal so einen fetten Idioten zusammenhauen. Oh nein, ich mag jetzt net sterben da. Kann net mehr meine Wolf holen. Der kriegt ja keinen Schaden, Alter, für die Trottel. Du kannst aa nix! Das ist ein Wahnsinn mit dir! Ja, Wahnsinn! Stirb! Okay. Oh, Ritualschild-Talisman. Da bin ich jetzt aber gespannt, was das ist. Wo ist denn das Ding? Bin ich besoffen? Da ist. Hä? Hä? Bin ich blind? Da ist er. Ritualschild-Talisman. Erhöht die Verteidigung bei maximalen LP. Der bringt überhaupt nix. Der bringt überhaupt nix! Ich hab nie volle LP! Eigentlich bringt's Vollgas was, weil ich bin Pro-Gamer. Ich hab immer volle LP. Lebenspunkte übrigens. Beim Kampf hat's geleckt. Maxi Jodel, das tut mir unfassbar leid. Meine Güte, wo geht's denn da jetzt wieder umeinander? Probieren wir mal, ob wir das Türl aufkriegen. Ich hab halt harte Boss-Vibes. Ganz furchtbar, das schaut nach Boss-Tor aus. Ich weiß es auch nicht, aber ich glaub, so weit haben wir noch nicht. Tür. Ja, das ist mir schon klar. Jetzt halt. schaut's aber eher da hinten nach em Boss aus, hä? Wo soll ma hiegehn? Wo soll ma hiegehn? Was hammer da? Verborgener Pfad voraus. Das ist eine Lüge, da bin ich mir sicher. Alter, seit wann sind so viele auf Twitch? Mister Shadow of War. Das ist eine berechtigte Frage. Wie viel sind wir auf Twitch? Wie viele Leute sind wir auf Twitch? Was hammer da? Die haben auch noch schon gesagt, weil die wurscht ist. Könnt ma von da herum irgendwie schneller auf den Baum auf, ohne dass ich mich da jetzt durch 500 so eine scheiß Drecksviecher durchhauen muss? 280! Da leckst du mich am Arsch. Das ist ein riesengroßes Gebiet für das, dass ich nicht auf mein Pferdl da aufsteigen kann. Muss ma auch mal gesagt haben. Was hammer da? Oh, Sternfaust. Faustwaffe wahrscheinlich. Oder wieder irgendwas zum Werfen. Da hinten? Ja, super! So, jetzt wieder zurück aus Gurken, oder was? Was hat's denn da hinten auf dem Baum jetzt grad wieder zerrissen? Irgendwas hat's da zerrissen. Wer ist denn überhaupt? Drei Viertel, was? Möchtest du mich verarschen? Der Mister Improxy schreibt, YouTube wird einfach immer schlechter mit der Werbung. Das kann ich voll und ganz verstehen. Das ist jetzt keine Werbung dafür, überhaupt gar nicht, aber ich schau einfach extrem viel YouTube auf dem Fernsehen. Und da geht's ja auch noch auf. Und darum hab ich mir schon seit ein paar Monaten YouTube Premium geleistet. Sag ich dir ganz ehrlich, weil es ist unerträglich. Es ist auf YouTube ein Video zum Schauen, das länger ist wie 8 Minuten, da hast du 35 Mal Werbung drin. Gut, das ist gelogen, aber dreimal schon auch. Da hast du dreimal Werbung drin und es ist unerträglich. Und du kannst es nicht überspringen, kein gar nichts. Unerträglich. Aber ich mag halt auch nicht auf YouTube verzichten, weißt du eh, was ist. Und ja. Der Schellensepp schreibt, bist der Erste, den ich mit dem Schult spielen sehe, schaut aber stark aus. Ich weiß schon, die meisten machen mit Magic und was weiß ich was umeinander und mit zwei Dual-Wield-Waffen und so. Ich find ein Großschild, auch in Dark Souls 3 im Übrigen schon, find ich massiv stark, immer schon. Unter anderem auch gegen Bosse. Und warum nicht? Es ist ein sehr einfacher Kampf- und Spielstil, ja, da braucht man nicht diskutieren. Aber das Spiel ist schwer genug. Und ganz ehrlich, ich find, dass manche Spells in dem Spiel so gnadenlos overpowered sind, dass das einem Cheese gleichkommt. Fast. Und das will ich nicht. Da, Kinder, jetzt müssen wir auf den Baum da auf, hat's geheißen. Da geht's zum Boss. Wir haben jetzt gegen die drei Spacken da. Ich weiß auch nicht. Ja, jetzt. Hopp. Also der Rote schaut gefährlich aus. Nein, nicht vergiften, nicht vergiften. Komm. Nein, nicht vergiften. Komm. Spannend wird's jetzt dann gegen die acht Typen da oben, oder? Der Golf War Edition 25 schreibt, PS Schild Beste, hab alle Souls und Elden Ring mit Schild durchgespielt. Ja, ich auch. Also nicht alle Souls hab ich durchgespielt, aber sagen wir die Hälfte davon. Also Dark Souls 3 hab ich ungefähr achtmal durchgespielt oder 12 Mal. Das war, ach komm, wieso haben denn da auf einmal drei? Aber immer sehr classic. Ja, komm. Mongo. Gefährlich, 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 gefährlich da mit so Vieh. Und ich hab in Dark Souls auch immer schwere Rüstung. Nicht vergiften lassen, Birger. Immer schwere Rüstung nach Möglichkeit, aber mit mittlerer Last, dass ich noch halbwegs beweglich bin. Und in Dark Souls 3 war's, glaub ich, das Schwarzschild, nicht Schwarzschild, Schwarzschwert, Schwert des Schwarzen Ritters, irgend sowas, war total overpowered, wenn's ausgelevelt war. Oh. Gibt's was? Oh, Wächterschwertspeer. Der hat seine Waffen gedroppt. Über den Speer hab ich auch schon mal nachgedacht, aber da muss ich wieder umskillen und Ding, mach ich nicht. Ja, Stärke, Kraft, ein bissel was in Magic, ja. dass ich mei Schwerter mal mit Blitz verzaubern kann, aber das tu ich aa fast nie, weil's einfach glangt so. Okay, was passiert jetzt da wieder? Na, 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 na. Ah! Oh Gott, na! Oder mit uns damit, na! Kann man den backstabben? Nein. Denkst du, was das Schildl blockt? Fucking first try, bitch! First try. First try, bitch. Woo! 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 Hast du des Dodging Pro Gaming gsehn? Mehr Dusel als Verstand. Aber is schon knapp worden, tu dich mir net an weh. Hä? Hashtag Pro Gamer, wer net mitmacht, der Ahnungsloser. War das der Boss? Klar. Boah, leck mir mal 106.000, Alter. Der hat zwei Level gegeben, der Dude. Easy. So, was tun wir da? Weiß ich jetzt auch net. Einmal Stärke, einmal Kondition, Alter. Kraft und Stärke. Gaming-Sessel durchgeschwitzt. Herr Cyberfox, ja, ja, ein bisschen anstrengend wahrscheinlich. Ich hab auch kurz mein Maul halten müssen. Ich glaub, das habt's gespannt. Das mein ich, habt's gespannt. Da mein ich, hat er fast einen Schlaganfall gehabt. Easy! Easy. Ja, easy. Du bist raus, Alter. Wer war denn das überhaupt? Wer war denn das? Das war mit Sicherheit nicht der Endboss, das brauchst mir du nicht erzählen. Haben wir da? Hochversuchen. Ja, das schaut mir doch nach dem Aufgang zum Endboss. War das der Endboss? Wer war denn das? Der erste Eldenfürst. Gar nix. Der kann ja nix! Was soll ich jetzt da sagen? Der Gottfried. Ja, Gottfried. Ja, Gottfried. Hat sie sich ausgefriedet. Was haben wir da? Ein Heiligfett. Hä? Deine Mama ist Heiligfett. Easy. Godfrey, erster Eldenfürst. Okay, aber das war jetzt aber nicht der Story-Boss von da, oder? Das war doch jetzt kein. Oh, wir haben eine vierte. Oh, wir können einen vierten Talisman aus. Oh. Very nice, very nice. Ja, was nehmen wir da? Weiß ich jetzt auch nicht. Ich hab da einen ganz coolen Großschild-Talisman gefunden. Das heißt, er erhöht die Abwehrfähigkeit. Das schot bei meinem Playstyle sowieso überhaupt net. Eigentlich. Was ich aber aa ziemlich feier, is, regeneriert langsam LP. Das heißt, wenn ich halt einfach da lang unterwegs bin und hab e bissje Schaden gekriegt, dann geht das langsam wieder. Dun mer das einfach mal in den Tee. Dun mer einfach mal in den Tee. Der Arua is schreibt, Pro Gaming, nice. Geist is net so deins beim Skillen. Nö. Warum? Weil ich net mehr brauch. Alles, was ich, für das hab ich jetzt halt kaa Zeit mehr gehat. Ich hab da net mit dem Boss jetzt so direkt gerechnet. Auf einmal steht der Typ vor uns und sagt, hey, habe die Ehre. Normalerweise das höchste der Gefühle, was ich tue, is Wölfe beschwören und danach vielleicht noch schnell, ja, dun mer das einmal her, damit mer's direkt, wenn das nächste Viech kommt, was ich ab und zu tue, wenn ich an einem Typen häng. Da zum Beispiel. Was steht da? Boss voraus, das is grad, oh, ja. Hoppala, falsche Richtung. Hashtag Pro Gaming. Da, wo aber die Frage is, wo geht's jetzt da weiter? Geht's da weiter? Müssen mer schauen. Da müssen mer schauen. Na, Drache auf Bewährung, ich hab schon gehört. Krieg's Kotzen. Herr Weidinger, krieg's Kotzen. Kein verborgener Pfad voraus. Hau ich trotzdem drauf, damit nix passiert. Da hinten. Lampen wieder anschalten. Muss die nächste Wurzel, ob die beim Balkon is. Wieder. Oh, da gibt's Blutschein. Dunkelschmiedestein. Da, preiset Erdenbaum. Okay. Geht's jetzt da quasi weiter, oder was is da los? Hund, oh Hund. Was für Hund? Ich seh ja keinen Hund. Ich seh da keinen Hund. Okay. Der is aber garantiert für den. Dann gehen mer weiter. Wir sind da noch net fertig. Der Leon schreibt: So, Birgerle, ich meld mich ab, GG und Servus. Mister Leon, ich sag merci, ich wünsch Ihnen eine wohltuende gute Nacht. Wir sehen uns spätestens am Montag. Mit was für einem Stream kann ich noch net sagen am Montag. Ich hab schon e bissel angefangen, mich mit der Retro-Geschichte auseinanderzusetzen. Hier alte Spiele, bestimmte Serien, bestimmtes Genre und so weiter mal anzuluren. Was is mit dem da? Oh, was? Geheimnis suchen und dann Zeit für dies, Gefahr. Waffe springen. Ja, weg. Winter. Ja, aber da is ja nix. Oh, weh. Einen anderen Weg seh ich jetzt da grad net, aber da sterben die ganze Zeit Leute. Was is da? So, jetzt zeigen mer der Mari einmal, dass mer mir auch zaubern können. So, Freunde der Sonne, jetzt gibt's Hacke ins Gesicht. Macht halt dann e bissel mehr Schaden. Heißt, ich kann quasi meine Waffen mit Blitz verzaubern. Da hätt ich e bissel mehr Möglichkeiten gern. Ich hab bis jetzt den einzigen Zauber oder den Orden, ich glaub, die Dinger heißen Glauben. Der Trap. Das is e Trap, hundertprozentig. Ich tu mir lieber das Schädel wieder raus. Ah, ah, ah! Ah, wer oder was bist du? Ah, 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 ich krieg's Kotzen. Die scheiß halbscheirigen Ritterdeppen, die da umeinander rennen, die haben meistens. Kann man den backstabben? Kann man net. Kriegt auch schon wieder keinen scheiß Schaden, der Typ. Au. Ah. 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 Ja, okay. Den muss ich mir gefallen lassen. Den muss ich mir gefallen lassen. Genau deswegen hab ich vor normale Mobs, vor normale Mobs mehr Angst wie vor scheiß Bosse. Zefix. Bei dem Typen liegen jetzt 27.000 Runen, das gefällt mir gar net. Wo geht's denn jetzt da weiter? Ich kenn mich nimmer aus. Lass mich, wo, da geht's net weiter, da geht's weiter. Ah! Ja, nochmal. Ja, ich muss aa zuerst mol, der haut ganz schee zu, den kann ich mit em Schädel net blocken, sag ich dir, was is. Aber weißt, was mer da jetzt ausprobieren? Weißt, was mer da jetzt ausprobieren? Da hauen mer jetzt den Block-Talisman eini und dann schauen mer, was der kann. So luart's nämlich. Oh na. Aufzug voll, leck. Das war a Kleinständer. Na, Klingelständer. Nur Hardcore-Insider wissen, was ich mit Klingelständer mein. Hauptsach den goldenen Eldenfüßen-Typ zusammenhauen und dann wieder so. Ja, that's Dark Souls. Die normaler Mobs sin oft einfach dreckiger und gut, das is kein normaler Mob net da. Den kann ich net blocken. Der is gegen mein Playstyle, gefällt ihm net. Mein Playstyle gefällt ihm net. Aber weißt, was mer da mal probieren? Da hauen mer uns jetzt mal irgend so en Magier-Fett auf oder irgend so was. Ah, den da dreschen mer einfach. Nochmal. Nochmal. Maul halten. Maul halten. Schmatz. So, jetzt pass auf. Man kann da aa keine Wolf net beschwören. So, jetzt schmieren mer unser Ding mit was? Schmieren mer unser Ding einmal ein. Aber mit was? Mit Drachenwundenfett. Schlaffett. Waffenüberzug verursacht Schlaf. Was auch immer das is. Den musst bloß einmal zusammenhauen. Oh, Mister Ali, dann is gar kein normaler Mob. Ja, den machen mer jetzt. So schaut's aus. Bin ich blöd oder was? Ah, du, der halt einmal, von was haben mer denn? Heiligfett. Nimmst dir einmal Breckerl Heiligfett mit, das schmierst du ihm auf, los geht's. Wie sollst denn die leuchtenden Fußspuren da abfangen? Is er die? Ja, ja, ich hab schon verstanden. Ja, nochmal en Try. Wir haben übrigens 29.000 Seelen. Wir sollten vielleicht ein bissel da vorn sterben, damit wir die immer wieder einsammeln können. So, Freunde der Sonne, das, glaub ich, wird das Ende des Streams heit. Schauen mer mal, wie lang dass mer für den Idioten da brauchen. Machen mer mal den da. So, kriegst jetzt mehr Feierbolzen ins Gesicht. Oh, das interessiert mich nicht recht. Kann man den backstabben? Der haut jetzt. Nein. Kann man nicht. Ah, der is mies. Da zieht er so lang auf. Was tut er denn jetzt? Ah! Was is mit ihm? Oh, das könnt ich. Du Strahle, Kackfrisur, du. Was, der droppt noch net mal was, oder was? Wie schaut's aus mit Kukris aus Distanz? Hat sich schon erledigt. Du, wie schaut's mit Hacke to your face aus? Sag ich da dazu. So, was is jetzt das da wieder für ein Scheißdreck da? Komische, unsichtbare Mistviech da. Was tut das? Aha! Goldene Barriere. Okay. So, sonst. Sackgassen da hinten, oder? Geht's da net weiter? Da hinten? Jetzt kannst du auf den Speer hupfen. Ah. Das kann natürlich, ja, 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 ich seh schon, kann möglich sein. Von da herum werden wir rausfinden. Maria schreibt: „Hey Leute, wer möchte, guckt doch mal bei bla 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 vorbei. Das wäre wirklich mega, mega lieb. Vielen Dank. Wer will, kann ja mal ein Abo gönnen.“ Oh Maria, this is not how it works. Bin mir ziemlich sicher, du bist nicht der bayerischen Sprache mächtig, darum lass ich das jetzt mal so halbwegs auf Hochdeutsch. This is not how you grow a YouTube channel. Das war nicht Hochdeutsch, das war Englisch, aber ist egal. This is not how it works. Niemand, niemand wird so dein, niemand. Trust me. This is, na. So, kann man jetzt da oben springen, oder was? Hier bin ich doch. Lügt's mich doch schon wieder an. Ihr lügt mich doch schon wieder an! Da oben. Da kann man oben springen. Wo springen jetzt da oben? Ich dät jetzt da oben springen. Jetzt, na, das überlebst, ehrlich, hab noch nie gelogen. Aldi, ja, ich hab net gelesen, dass das du geschrieben hast. Da kann ich oben springen. Ich weiß jetzt ja net, gell? Ich sag das, wenn ich stirb, hau ich dir an Arsch. Ich hau dir an Arsch. Wir kommen da. Ich komm gar net da um. That was a close one. This one was a close one. Okay. Oh, Blitz von Kranks. Ich hab en Blitz von Kranks. Die Frage is, wie komm ich, da müssen wir uns wieder aufporten. Hilft jetzt nix. Nehmen wir auch noch mit. Schlüssel. Ja? Bringen wir da rein. Und hoffen wir, dass uns keiner mehr sieht. Okay, bye! Oh, da waren wir doch schon, den hab ich. Oh Gott, da is wieder e riesengroße Hand. Da hängt e riesengroße Hand. Bin ich denn da jetzt halt wieder? Aufwärmelderstab! Bin ich schon oben gewesen? Was haben wir da jetzt eigentlich genau gekriegt? E Waffen? Was is denn das? E Waffen oder was? Ich hab mittlerweile übrigens haufenweise Waffen, die haben wir vorher net durchgegangen. Unter anderem so e Eisaxt und e Rosus-Axt und was weiß ich was alles. 100.000, was war denn das Ding da? Was, oder? Blitz von Gransax. Krass. Ja gut, Waffen is Waffen. Das is die Hand vom Panzer. Frage is jetzt, wo wir. Wo zur Hölle? Da is der Typ wieder unten und da is die halbe die Leiter. Ja, ich hab's schon verstanden. Ob die hört ich schon trapsen. Zurück zur Gnade. Ja, das wird net helfen, aber was für eine war das gleich wieder? Die da oben. Refugium des Erbenbaums. Ja, wird schon das gewesen sein. Müssen wir nochmal zurück. Müssen wir nochmal zurück raus und dann muss er da oben irgendwo weitergehen. Das gibt's ja net. Dann, ach, die Wurzel auf. Ja, stimmt, vielleicht geht's am Baum noch weiter. Ja, müssen wir luren. Da müssen wir luren, das schauen wir uns mir schon an. Derzeit net an. Oh, 33.000. 33.000 haben wir, 41.000 brauchen wir. Weißt, was ich dir jetzt sag? Einfach, weil wir's kennen. Einfach, weil wir's kennen, weißt du was? Hau dir mal die drei Dinger rein. Machen wir noch ein Level. Einfach, weil wir da sind. Die komischen Dinger da brauchen wir sowieso net. Also, die brauchen wir wahrscheinlich schon, aber is ja wurscht. Oh, 4800. Wie viel brauchen wir jetzt noch? 41, da schau her. Genau, noch ein Level machen. Easy. Easy. In was levelt man? Kraft oder Stärke? Weiß ich net. Stufenaufstieg, ich glaub, Stärke. Da müssen wir mal 50 Stärke beieinander haben. Stärke, Stärke, Stärke. So, jetzt aber, weiter geht's. Jetzt haben wir keine Runen mehr zum Verlieren. Jetzt können wir so oft sterben, wie wir wollen. Alles gut. Alles gut. So, auf die Wurzel auf, so. Schaut mir so, als kann man da aufspringen. So vielleicht. Ah, da sind wir aufgekommen. Da haben wir oben. Hä? Herkommen. Das is totaler Blödsinn. Ja, Blödsinn! Wenn wir da lang. Du musst nauf zum Stuhlkreis. Wo zur Hölle is denn der Stuhlkreis? Die Seiten da. Da haben wir doch einerkommen. Falschbirger, andere Richtung. Leute, jetzt, ich acht bei solche Tipps nur noch auf die Twitch-Nachrichten. Was ist der Unterschied zwischen Kraft und Stärke? Kraft gibt dir Leben, Stärke gibt dir ein bissel Resi und so weiter und die Wurzel da auf dem Balkon, dann die da wahrscheinlich. Bei Stuhlkreis muss ich immer an braune Ringe denken. Net die, die andere. Okay. Gehen wir wieder zurück aus. Oh, da oben is ja auch irgendwas. Da is so ein Aufzug. Da muss ja auch irgendwas geben. Was haben wir denn da wieder? Fuchsluke! Birger, wir brauchen unbedingt Okay Bye Merch. Okay, bye! Schauen wir mal. Jetzt hat's vor kurzem erst ein neuer Merch gegeben. Ich mag euch auch net die ganze Zeit mit dem Zeug zumüllen. Ah, Lieber Qualität statt Quantität. Aber das schaut mir doch ganz gut aus. Das schaut mir doch ganz gut aus da. Der Aldi wird mich wahrscheinlich schon wieder verfluchen, weil ich irgendwo in der Weltgeschicht umeinander renn, bloß net da, wo er sagt. Aber das schaut doch ganz stabil aus da. Da wieder irgend so ein Arschloch herum. Das, wo wie David, hä? Nimmt man. Ja. Lesen. Bringen voraus benötigt. Bringt mir einen absoluten Scheißdreck. Kommt man da rauf? Weiß ich nicht. Wie kommt man da jetzt an? Weiß ich nicht. Der Wolf sagt: How-to-Burger werde ich morgen mal nachkochen, bin selber Koch. Dann sag ich en guden. Die Burger Buns sind der Wahnsinn. Kannst gleich in dein Rezeptrepertoire aufnehmen. Wohlgemerkt, es ist nicht von mir. Das hab nicht ich erfunden. Das hab ich auch bloß irgendwo gefunden, hab's für gut befunden und hab gesagt: Nice! So, was haben wir da? Springen versuchen. Jetzt da raus, oder was? Da ist ein Loch in der Kirche drin, schau. Das mag ich, wenn ein Loch in der Kirche drin ist! Also Ruhe! Oh, das schaut gefährlich nach Bosskampf aus, hä? Schauen wir zuerst da noch. Schauen wir mir zuerst da noch, das ist mir wurscht. Ja. So ein Elden Ring-Motiv am Ende mit alle lustigen Szenen wie bei DayZ wär cool. Was haben wir für lustige Szenen in Elden Ring, die wirklich so hängen bleiben, wie es... Ah, die Kisten schaut schwer nach Trap aus. Hatte nicht erwartet, dass Glückseligkeit. Glückseligkeit? Der Erdenbaumbogen. Ich nemm zwar keine Bögen nicht her, aber scheißegal. Darin? Wie ein Loot. Himmelsstau. Schlüssel-Item. Wahrscheinlich irgendein Quest-Item. Oh, geht's? Ach, da ist wieder so abgekürzte Leiter da unten, die brauchen wir nicht. Aber da vorn schaut's mir so, als tät man auf die Wurzel raufkommen und dann können wir vielleicht das da looten. Wahrscheinlich wird's mir jetzt einfach runterhauen und ich werd den Scheiß dann nochmal machen. Perfekt. Prinzipien der goldenen Ordnung, noch mehr ein Schlüssel-Item. Oh mein Gott, was wir noch grad alles finden. So, aber jetzt. Bavarian Game King. Spielst du so, dass du alle großen Runen holst oder nur so viel, dass du in der Main Story weiterkommst? Also ich spiel im Stream immer die großen Runen. Ich bin jetzt der Meinung, mir ist gesagt worden, da in der Hauptstadt geht's zum nächsten Story-Boss in dem Sinn. Und offstream spiel ich alles andere. Also alle kleine Mini-, oh, da vorne ist eine Gnade. Alle kleinen Dungeons, alle Mini-Bosse, die ganze Open World erkunden, ein bisschen craften, ein bisschen leveln und so weiter und so fort. Oh mein Gott. Bring mich jetzt ja nicht 5 Meter da davor um, weil ich die umbring. Was bist du für einer? Bist du auf Koks oder was? Na. So. Was ist denn er wieder für ein hyperaktives Arschloch? Grütze, Alter, nochmal 5 Meter vor der Gnade möcht er mich lang ankasen da. Kannst du mal schnell vergessen, du Klappspaten, du. Klappspaten, ne? Segen. Segen des Erdenbaums. Das kann ich wahrscheinlich alles nicht hernehmen, weil ich keinen Glaubensskill. Aber egal. So, laden wir mal schnell auf. Löwensepp! Ich häng momentan bei dem Affen-Miniboss auf der Insel der Tränen fest. Hast du einen Tipp? Was ist, wer, Affen-Miniboss, Insel der Tränen. Affen, oder war ich da schon? Weiß ich nicht. Da muss man nachher, das sagst du mir aber bitte im normalen Chat, Löwensepp, nicht wieder per Donation 100 Mal. Wo? Dann können wir auf der Map. Oh, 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 meine sehr verehrten Damen und Herren, es ist 10 nach 10. Wir schauen uns den Boss noch an. Also ich bin mir nicht sicher, ob wir ihn schaffen, aber wir machen ein paar Tries. Das, meine Damen und Herren, oh, da bin ich jetzt gespannt. Müssen wir überziehen, das hilft uns alles nichts. Oh, da bin ich jetzt gespannt. Konzentration. Leute, ich kann jetzt nimmer aufpassen, Ruhe ist. Oh, Cutscene. Südliche Insel beim Schloss Morn. Ich glaub, ich weiß sogar, was du meinst. Nachher. What is thy business with these thrones? Den kennen mer doch. Godric the Golden. The twin prodigies, Miquella and Malenia. Malenia? Wie oft soll ich den eigentlich noch umhauen? General Radahn. Praetor Rykard. Rykard. Lunar Princess Ranni. Die, glaub ich, haben wir auch schon. Können wir nur mal, weiß nicht. Willful traitors. Allesamt böswillige Verräter. Thy kind. Ihr alle seid von einem Schlag. Aber eine finstere. Ja, der Boss, ne? Pillagers, emboldened by the flame of ambition. Chromschwert. Have it writ upon thy meager grave. So soll es auf eurem kargen. Scheiße, ich hab nicht weitergelesen, Entschuldigung. Oh, oh. I have a bad feeling. Gefallen durch König Morgott, dem letzten aller Könige. Ja, das cringe, Birger, halt dei Maul. I have a bad feeling about. Erst mit Wölfe. Okay. Na, jetzt blocken mich meine eigenen Viecher! Oh mein Gott, was ist das? Okay. Okay, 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 da geht. Oida! Okay, das hätt ich mir eigentlich denken können. Thy part in this shall not be forgiven. Konzentration immer noch. Oh na. Ja, ist schon mal. Außer das war erste Phase, dann schaut's schlecht aus für heut. Wovon ich schwer ausgehe, weil für das ist noch zu wenig. Weil den First Try legen ist natürlich eine Ansage. Un den kriegen wir mich. Ja, so. Un wehe, irgendjemand spoilert mir, dass das net von wegen, ich geh schwerstens von einer noch weiteren, aber er hat ja schon zwei Phasen, aber wer weiß. War net das erste Mal, dass From Software daherkommt. Ah, den kriegen wir schon, den kriegen wir schon, den kriegen wir schon. Tu dich net aww. Aber was wir jetzt einmal schnell ausprobieren, ich hab mir in der Zwischenzeit eine zweite, wie soll ich sagen, Geisterarmee geholt. Und die beschwören wir diesmal, nämlich Skelette. Die stehen wieder auf, wenn's tot sind. Kann manchmal gut sein, ist oft auch mal einfach scheiße. Aber schauen wir mal. Konzentration, Kinder! Nein! Jetzt hab ich mich dreimal hintereinander hitten lassen wie ein Volldepp. Dreimal hintereinander hitten lassen wie ein Volldepp. Ich muss einmal zwei Depp aufschreiben. Neun. 59. Na, Kinder, so geh ich halt net ins Bett, da kannst du mal Gift drauf nehmen. Da kannst du mal, aber den Weg hätten's kürzer machen können. Leit, den Weg hätten's kürzer machen können. Tun Sie sich mal nicht hinunter. Richtig, Sprengi, zwei Depp sind auch gut. Panikrolle, der beste Freund. Ja, ja. Ja, war jetzt auch Panikrolle. Die war einfach net. Oh, nein, müssen wir zuerst die Typ da hin. Hä? So, Skelett ist mit draufhauen. Der hat so einen großen Swing-Radius. Ha! Brocher, du Wichser! Okay. Oh, hat er das jetzt unterbrochen? Nein, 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 nein! Ah, was tu ich denn? Ah, für das haben wir noch nicht oft genug in die Phase gekommen. Ja, schlecht. Such cannot bear. Light-heartedness shall not be forgiven. Auf mich! Ja, ist ja gut! Was, Alter, in der zweiten Phase gibt er fei, leck mich am Sack, Alter. Puh. Der hört ja net auf. Das ist ja das. Ja, gut. Kriegen wir schon. Kriegen wir schon, chill die Knie. Depp plus eins. So. Bis um 10 Minuten dürfen wir noch. Ah, 10 Minuten dürfen wir noch. Aber die Skelette, glaub ich, die sind auch ganz in Ordnung. Das passt schon. Der eskaliert schon ein wenig, ja. Und die zweite Phase da, die musst halt so gut wie es geht flawless spielen, weil der hat schon seine Momente da, wo's den erwischt und wo er dann mal kurz net zuhaut und wo du halt ausweichen musst, aber das muss halt passen. Ansonsten Arschlecken. Da, Meister. Ja, ja, kimm jetzt! Widder hauen lossen wie e kleiner Schulbub. Und weg. Ja, was is, was? Thy part in this shall not be forgiven. Oh oh. Okay. Ja, widder net gut aus. Na net! Na, was, mei, was tu i denn? Na, den Move hat er noch net oft gemacht, den kenn i aa noch net. I hab doch geblockt. Ja, der is hart. Der Typ is hart. Zero Depth! So schaut's aus. Oan geben mer em noch. Oan geben mer em schon. Oan geben mer em. Na, der, puh. Aber er geht. Er geht, er geht, es muss nur emol gut laufen. Der is halt echt schwierig zum Hitten dann. Der haut umeinander wie e völlig Behinderter. Es is, aber this is Dark Souls. Genau das. Da muss der. Jetzt? Na, na! Kruzifix, warum springst net, du Wichser? Wannern meine zwei Skelette extrem schnell hin. 62 Depth. Talisman wechseln vielleicht. Ja. Sehr guter Punkt, sehr guter Punkt. Was hammer mir da? Die Blockfähigkeit brauchen mir net. Nein, was hat denn der für... Hat der Blitz, hat der Heilig? Weiß ich net, was kann man da nehmen? Regeneriert langsam DP. Beschleunigt Ausdauer, Generation, Glauben, Stärke. Ich hab a bissel Probleme mit der Ausdauer. Sag ich dir, wie's is. Der haut so stark zu. Probieren mer's einfach mal. Vielleicht geht's ja so mit dem schon a bissel besser. Ja, Meister, is gut. Alles cool. Oh, das macht extrem viel Schaden. Stained by my curse. Such shame it cannot bear. Nein, net Panik rollen. Shall not be forgiven. Was is denn mit dem? Ich komm halt aa net weg von ihm, dass ich mich noch mehr heilen kann. Wenn ich weggeh, der hat so viel Range, das is a Wahnsinn. Warum benutzt du nicht diese Magie von vorhin? Was für Magie von vorhin? Ich hau mich nei, gut Nacht, Burm. Herr Starbock, hauen Sie einer eine. Du, ich muss zwei, drei Mal probieren mer noch. Mehr wie zwei, drei Mal machen mer heut nimmer, weil sonst rasiert mich nämlich die Birgerin wieder aus dem Leben, wenn ich bis um 11 da umeinander schrei wie a Depp. Die Magie auf die Axt hab ich grad am Anfang. Aber du siehst selber, wie lang das die zum Zaubern braucht. Da bleib ich die ganze Zeit stehen und kann's net abbrechen. Verstehst? Heb die Skelette für Stufe 2 auf. Können mer mal probieren nachher. Können mer mal probieren, ich versteh euch schon. Aber ich glaub net, dass die so lang leben. Nein, lauf halt! Mein Gott, ich druck die ganze Zeit schon am Laufen, du Spast! Meine Güte! Such shame it cannot bear. Thy part in this shall not be forgiven. is mit dir? Ja, gib doch dann keine. Was soll denn das eigentlich jedes Mal, wenn er nur ein scheiß Viertel Leben hat? Die ganze Zeit macht er den fetten Stampfer und bleibt ungefähr 1,5 Sekunden am Boden. 1,5 Sekunden! Jetzt fangt er komplett durchdrehen an, einfach direkt nach dem Schlag. Geh, fick dich doch, Spiel! Fick dich! Hammer schon wieder so weit, dass ich mir denk, ja, das hätt ma uns sporen kenne, From Software. Das hätt ma uns sporen kenne. Ja, was soll der Move sein? Is ja gut. Is gut. Is gut. Ja, is gut. Meine Ducker laufen. Thy part in this shall not be forgiven. Okay, bye. Ja, easy, oder? Oder 120.000 Runden gibt der Teufel! Ja, easy, oder? Echo des Mahlkönigs, dei scheiß Mahlkönig, du Hurensohn! Eine saftige Phase 2, leck mich am Sack. Geiler Boss. Geiler Boss, oh, ich muss reden. Bist jetzt endlich hie? Jetzt hab ich dich schon dreimal erschlagen. Befleckter, ihr seid wahrhaft töricht. Der Erdenbaum lässt niemanden in seine Nähe. Wir sind, wir alle sind verloren. Ja, easy, Alter, kannst du mir Hacke ins Gsicht, du Spacken! Hacke, fertig! Da! Birger 1! Maggot! 15! Oder keine Ahnung, wie oft hammer gestorben jetzt? YGS Fox! Fein gemacht! Kriegst en Keks! Nice! Und jetzt General Radahn. Ich glaub, der Herr Radahn ist fürs nächste Mal angesagt. Bin mir nicht sicher. Mister MRC! Ah! Ich schmecke Salz! Nix Salz. Ne, share, let the rage flow through you. Hasse das Spiel. Dann gehst. 5 Sekunden später, ich spiel nie wieder. 5 Sekunden später sitzt du wieder da und spielst weiter. Dann hast du ihn geschafft und es gibt kein geileres Gefühl, als einen Dark Souls-Boss zu töten. Keins. In keinem Spiel auf diesem verfickten Planeten. Warum ist denn da hinten immer noch zu? Kommt jetzt noch mehr ein Boss? Bitte nicht. Nein, nicht. Wie viel Tries hab ich gebraucht? Simme, schreibt der Wolf. Der Wolf schreibt mit. Simme hammer gebraucht. Was steht da so? Gut gemacht. Ja, weiß ich selber, das hätt mir jetzt der Depp auch sagen können. Hammer da herum eine Gnade oder was hammer da? Was ist da? Was ist da los? Was ist das? Was ist das? Dornenwall berühren. Undurchdringliche Dornen weisen alles und jeden ab. Niemand vermag es, den Erdenbaum zu betreten. Okay. Der Kuro schreibt, ich glaub, Radahn wird jetzt ein Kinderspiel, mittlerweile bist du nämlich hart overlevelt. Glaub, ich bin immer hart overlevelt, sag ich dir auch, wie es ist. Der mit 10 Level weniger, dann hätt mer 25 Tries braucht. Wenn's gelangt. Sag ich dir, wie es ist, was bin ich überhaupt für ein Level? 84, jetzt hammer wahrscheinlich gleich 86. Wenn nicht sogar noch mehr. Ja, easy, Alter. Möchtest du mehr im Leben? Stark, Alter. First try. Naja, Radahn ist trotzdem noch hart. Oh, ich sieh schon wieder, sie hat doch gesagt, sie geht. Hello again. Hello, alter Freund. Old friend. Allow me a Schenkt mir einen Augenblick, um mit euch zu sprechen. Der Einlass zum Erdenbaum blieb euch verwehrt, nicht wahr? Der Dornenmantel war zu stark. Nichts und niemand kann diese Dornen durchdringen. Eine leere Hülle, ein Schatten des Erdenbaums, der alles abwehrt, was von außen eindringt. Es gibt nur einen Weg, um vor den Elden Ring zu treten und der neue Eldenfürst zu werden durch die Dornen. Meine Aufgabe ist es, euch genau dabei zu helfen. Also bitte ich euch, begleitet mich auf einer weiteren Reise. Zu der Flamme des Ruins, weit jenseits der Wolken auf den schneebedeckten Berggipfeln der Riesen. Oh, wo werden dene grad sein? Dann kann ich den Erdenbaum in Brand setzen und euch führen, den Pfad entlang zum Thron des Eldenfürsten. Elden Lord. Medaillon von Rold, Schlüssel-Item. Was auch immer das wieder ist. Eine rote Markierung wurde auf der Karte platziert. Das ist wieder so ein NPC-Invader wahrscheinlich. Das machen wir erst mit Stufen auf. Soll ich eure Runen in Stärke verwandeln? Bitte, lasst mich meine Hand auf eure Haupt legen. Nur für einen Augenblick. Disgusting male fantasies. Was nehmen wir da? Stärke nehmen wir auf alle Fälle mal und zweimal Kondition, würd ich sagen. Kraft. Nehmen wir, und wie viel brauchen wir noch? 10.000. Da pflanzen wir uns jetzt Runen ins Gesicht. Das ist okay. Da pflanzen wir uns Runen ins Gesicht. Was nehmen wir da? Weißt du was? Dann nehmen wir mal zwei Seelen. Wie viel sind das? 10.000 brauchen wir. 7.600. Dann nehmen wir noch zwei Seelen. Nehmen wir mal noch eine Seele. Wie viel kommen denn da raus? Ich weiß nicht. 3.000. Langt das schon? Ja, gelangt. Nein, gelangt nicht. Eine ganz kleine müssen wir. Ne? Dann gelangt. Jetzt kannst du da weiter, wo vorher ein Siegel einen Weg blockiert hat. Uff, wo war denn das wieder? Stufenaufstieg, nehmen wir einen Kraft ein. So! Wo war dann des? Ich kann mich nimmer erinnern, da war ja koi Siegel net. Ich bin grad kemma, wo steht der Depth Counter? Der steht bei 42, schreibt der Wolf. Wo war dann des wieder? Was war aa da irgendwo, oder? Wart, jetzt hammer den Erdenbaumschutz. Da hammer die Rollrute, da müssen mer entlang, oder was? Ah, des is des da, glaub ich, is laut Karten der Aufgang, wo die ganzen fliegerten Viecher waren. Und da geht's hinten dann wahrscheinlich weiter, da hinten und weiß der Geier, da geht's weiter. Großer Aufzug von Rold. Verstehe. Also müssen mer quasi da weiter, aber des mach ich offstream. Vielleicht gibt's am Wochenende en Stream. Ich mag's net versprechen, wie jedes Mal, aber dass mer e bissel was von der Open World vielleicht aa mal sehen. Ja, Freunde der Sonne, des, glaub ich, war ganz stabil. Jetzt müsst's mer bloß noch sagen, ich weiß, dass da herunten, glaub ich, is der Radahn drin. Des is dieser Trollkönig. Der hat aber viel größern, weiß ich net, der hat a viel größere offene Fläche. Kann da natürlich sein, dass des da, da bin ich schon vorbeigeritten, des is a riesengroße Steppe, da is gar nix außer offene Fläche. Kann da natürlich der Bossplatz vom Radahn sein. Könnte sein. Is des da, is des der Dungeon für en Radahn? Oder was muss ich da, was heißt, was muss ich da machen? Ich war halt jetzt demnächst dann da einer, weil diese Flammen da, die zeigen alle daher, daher, daher und dann da einer. Also werd's da schon irgendwo hiegehen dann, keine Ahnung. Nehm ich an. Sollen mer des beim nächsten Stream machen? Ich bin mir net sicher, wie lang das dauert. Des müssen mir dann Leut sagen, die schon durch sind. Aber sonst net spoilern. Ich möcht nur wissen, ey, wie lang is des und langt des für en 2-Stunden-Stream? Boxli, merci übrigens für dein Euro. Der Bob André, merci für den Zwickel. Mein Spätzl, der Sigi hat einmal von meinem Schorst gespielt. Sagst deinem Sigi, good job. Da ist ein Portal und gleich der Boss. Also da unten, okay. Also, aber des da unten is auf alle Fälle, muss ich da durch. Ich möcht nur des wissen. Ich muss da durch. Ja, durch dieses Schlösschen da unten muss ich durch. Alles machen bis zum nächsten Mal. Ja, also ich muss da, okay, mehr mag ich net wissen. Ich möcht bloß grob die Richtung wissen, des gelangt mir ja. Aber ihr seht ja, ich hab mir schon sowas gedacht, weil wenn sicher die großen Burgen da halt überall sind, dann han des meistens die Bossgebiete dann. Wobei die Stadt schon massiv groß war, also da hammer schon lang gebraucht halt. Und da, mei, offstream werd ich halt dann einmal so die Roldroute da probieren und dann einmal schauen, wie man da weiterkommt. Außerdem hab ich des ganze Gebiet da noch aufdeckt und noch nix gemacht drin wirklich. Und da links oben is auch noch ein Gebiet. Schauen wir mal, des werd ich auf alle Fälle bis zum nächsten Stream machen. Und dann machen wir en Herrn Radahn, glaub ich. Schauen wir mal. YGS Fox, mach am besten Rannis Quest. Um zu Radahn zu kommen, sollte das reichen. Ich schreib dir gerne im Discord, was du tun musst. Das Schloss ist ein Witz, das ist kein Dungeon. Ah, okay. Ja, gut. Da kennen wir uns ja, aber ich weiß schon. Der Foxler hat's drauf und der MRC auch und so weiter und der Aldi auch. Mir des so zum Sagen, ohne dass sie mich spoilern, des is alles cool. Ich mag ja gar net gespoilert werden, um Gottes Willen. Ich möcht bloß a grobe Richtung haben, damit ich weiß, was wir im Stream tun. Vielleicht is es gescheiter, wir machen es so. Ich beweg mich, ich muss ja jetzt da offensichtlich in das Hochgebiet der Riesen irgendwo auf, das wird wahrscheinlich da herum irgendwo sein. Und da ist dann der nächste Boss, nehm ich an. Dann spiel ich mich bis zum nächsten Boss da herum und da herunten machen wir en Radahn. Und wenn der Radahn zu schnell geht, was ich net glaub, weil alle irgendwie sagen, der Radahn ist der krasseste von alle, keine Ahnung, dann gehen wir da auf und fangen wir den Dungeon an. Oder umdreht oder was auch immer. Werden wir schon hinkriegen dann. Ansonsten schaut das wirklich ganz, ganz, ganz furchtbar stabil aus. Sag ich dir, was is. Was sind wir jetzt für Level? 87. Dann bin ich mir sicher, bin ich nächstes Mal beim Stream dann 90 oder so. Jo. Oh, was haben wir da? Der Thron. Kann man sich da aufsitzen? Ah, ich hab ihn kaputt gemacht. Das wollt ich eigentlich net. Aber gut. Naja. Radahn wurde generft. Seit wann werden Bosse in From Software Spiele generft? Das ist traurig. Das ist traurig. Ja, ich bin halt auch ein bissel ausgebremst, ja. Also ich merk schon, ihr habt Bock auf Elden Ring, ihr habt da offensichtlich auch Bock, mir dabei zuzuschauen. Es ist natürlich alles ein bissel, wie soll ich sagen, strengere Kost als normal. Ja, das ist richtiges, ich bezeichne das jetzt einfach mal als Gaming-Inhalt und Gaming-Content. Recht viel von meinem üblichen Blödsinn kann ich da nicht beitragen. Aber schön zu sehen, dass ihr trotzdem Bock habt. Wenn ihr da Bock drauf habt, Like da lassen. Das ist das Allerwichtigste. Dann seh ich, also, das passt. Und dann seh ich einfach, das passt. Das ist einfach alles und dann geht's natürlich auch weiter. Hey, vielleicht spielen wir Elden Ring durch da herin. Keine Ahnung. Aber ich muss halt, damit's nicht ewig dauert, muss ich offstream natürlich immer wieder ein bissel weiterspielen. Ja. Eigentlich alles, was dazu zu sagen gibt. Haben wir nicht irgendwelche coolen Helme gekriegt da? Da, Leyndell Ritterhelm. Schaut aus wie a Analzapferl. Der da is uns aa droppt, der vergoldete Fußsoldatenkappe. Aber bringt alles nix. Der Eimer is der beste. Oh, Lynels Helm. Der erinnert mich a bissel an die. Das is a neie Rüstung, schau so. What the fuck is this? Ja, Rainer Winkler in. Geil. Was hat denn das Ding Gewicht? Boah, leck, 65, jetzt schon. Wir haben net einmal alle Teile. 72,1. Wer soll denn das da? Ich kann bloß noch gehen. Ah, okay. Aber zuhauen kann man noch. Ja, die Rüstung is natürlich schon stabil, gell? Hab ich die Rüstung eigentlich schon herzeigt? Ich weiß net wie, aber irgendwann, das hat mir der Typ, schau dir mal die Rüstung, is auch geil. Pass auf. Siehst du das? Irgendwann, hoppala, die Rüstung hat so ein Typ in deiner Homebase an und der lornt immer so dort und irgendwann hab ich mich zurückgeportet und auf einmal hat er mich angegriffen. Keine Ahnung warum. Und dann hab ich ihn erschlagen und dann hat er die Rüstung gedroppt. Schaut eigentlich auch ganz nett aus. Ziemlich abgefuckt auf alle Fälle. So, der Bam Bam schreibt: Gutes Nächtle, hau rein. Mister Bam Bam, hauen Sie ebenfalls rein. Dankeschön fürs Zuschauen. Ja, Kinder, ich würd sagen, das war halt wieder ein, also bis jetzt war mein Playtime einmal nicht so viel voll, zirka einmal da ungefähr 5 Stunden ab. Oder wenn nicht sogar 10. Keine Ahnung, wie lang dass ich AFK umeinander gestanden bin. Mehrfach die letzten 3 Tage. 4 Tage. Aber egal, selbst wenn ich 44 Stunden Playtime haben sollte, ist mir wurscht. Ich hab sehr viel von dem Spiel erkundet. Ich glaub, das war ganz stabil. Ja, war ganz stabil, glaub ich. Was sagt ihr? Ich glaub schon. Die hat leichten HP-Regen. Das hab ich schon gespannt. Ich hab die auch eine Zeit lang angehabt, aber ganz ehrlich, da krieg ich so viel Damage mehr mit derer gefühlt irgendwie, anstatt mit dieser einfach robusten physischen Rüstung, dass ich mir gedacht hab, na, da bringt's die Regeneration bringt's nicht so viel. Da nimm ich lieber weniger Schaden und weiß, dass eh was ist. So. Der einzige Aldi, ich hoff, dass er jetzt noch mei Doni liest. Um Gottes Willen, wo? Wo hab ich die, wo hab ich dort? Ah, da is wieder eine. Hab ich schon wieder übersehen. Aldi, es tut mir so leid. Am besten wär's, wenn's erst links oben gehst, da is auch nochmal ein Boss und dann rechts, weil rechts kriegst mit jetzigem Level hart aufs Maul. Da hab ich jetzt aber schon ein paar Mal gehört, dass ich mit meinem aktuellen Level da hart aufs Maul krieg und hab halt nicht hart aufs Maul. Der Kevin Schwarz schreibt, hab 74 Stunden Playtime und bin Level 140. Ich muss allerdings auch dazu sagen, ich kenne den Farm-Spot. Zumindest ich weiß, wie er ausschaut. Da, wo diese komischen Schildkrötentypen umeinander liegen, wie man sich Level farmen kann, ohne Ende, ohne jeden Aufwand. Mit diesem Vogel und so weiter. Ich weiß bloß nicht, wo der Spot ist. Ich weiß bloß, wie er ausschaut aufgrund von so 10-Sekunden-Videos. Ist das PC oder Konsole bei dir? Der Lord Pantera, das ist PC. Wie war der Stream? Der Aaron fragt, was ist denn das Max-Level? 713. Aber kein Mensch braucht Level 713, um das Spiel durchzuspielen. Ich glaub, dass Level 120 bis 150 so normal ist, bis du das durch hast. Kann das sein? Linse, was hast du gemeint mit dem Tipp zu meinem Miniboss Affenmann südlich Insel? Ah. Oh, ich weiß nicht, wie lang du schon da bist. Auf der Treppe haben wir gegen genau dasselbe Viech gekämpft, das da unten drin ist. Ich weiß, glaub ich, was du meinst. Das ist das komische löwenartige Viech mit zwei Klingen, oder? Mei, was gibt's da für einen Tipp? Du hast mir jetzt nicht oft beim Spielen zugeschaut, wie ich spiel. Ich hab immer das Schildl um, dass wenn einmal ein Schlag durchkommt, ja, dann trifft mich nicht gleich alles und ich bin ganz nah am Boss und umkreis ihn die ganze Zeit. Bevor der Schlag ankommt, rolle, nicht weg vom Boss, nicht zur Seite, nicht nach rechts, nach hinten, sondern in den Boss eini. Immer. Und wenn ich dann, auch wenn die Kamera dann ein bissel ausflippt, so rundrum ausflippt und es nicht ganz einfach ist, mit dem Auge zu erfassen, wenn dann einmal so ein Schlag kommt, da wo du weißt, okay, jetzt hab ich die eine Sekunde, da wo er kurz rasten muss, dann gibst du ihm zwei von hinten. That's it. Und immer die Geister beschwören. Ganz ehrlich, die Geister, wenn's nicht geben tät, taten sie so viel Leid so viel härter. Auch ich, um Gottes Willen, auch ich. Also, naja. Der einzige Aldi schreibt, ja, irgendein Summon holen, das tankt und dann ab und zu nei ins Viech. Weiß jetzt nicht, ob's mich meinst. Aber ja, ich war sowieso links auf erst gegangen. Ist da auch ein Story-Boss drin? Links auf, also über dem gelben Gebiet jetzt da, wo wir han, links auf. Hab ich noch net. Ja, ist einer drin. Ist da a Dungeon dabei, den ma uns für en Stream geben kennen, oder wie läuft das? Ansonsten, mehr mag ich gar net wissen. Ich möcht bloß wissen, okay, ist es streamable Content oder nicht? Lösen Sie! Na, der Aff hat bloß a Waffe und es sind rundum so Wichte und er speibt Feier. Der Aff hat bloß eine Waffe und er speibt. Oh. Ist das das komische Storkatzenviech in so einer Höhle drin? Und der hat so kleine Steinwichte dabei, die ganz schnell zuhauen und dann wieder wegspringen und von der Weiden was werfen. Da hab ich net viel Tipps, wenn das der ist. Der Löwe schreibt, ja. Da hab ich net viel Tipps, ich hab bloß a schlechte Nachricht für die, von dem kämen später zwei gleichzeitig. Entschuldigung. Den hab ich aber a schon. Mei, was hab ich da gemacht? Ich hab gelevelt. Ganz, das ist das Schöne an dem Spiel. Wenn's da zu hart ist, hau ab, mach was anderes, hol da fünf Level, hol da 10 Level, keine Ahnung. Dann gehst wieder rein. Dann gehst wieder rein und probierst nochmal. Level deine Viecher, das hat ganz viel gebracht bei mir. Diese Lilien, die du da überall findest, die kannst du hernehmen, um deine Geisterbeschwörer aufzuleveln. Ich find die Wolf net schlecht, die lassen jetzt im Midgame, haben wir überhaupt schon im Midgame, ich weiß net, Early Midgame lassen sehr schnell langsam nach, weil die halt auch so dumm sind, aber die Skelette sind geil. Ja, die, wenn zusammengehaut werden, dann liegen sie am Boden und dann muss noch mehr Schlag drauf, damit sie sterben, ansonsten stehen sie wieder auf und das unendlich lang. Das heißt, wenn die umgehaut werden, gehst ganz schnell zum Boss hin, haust ihn wieder, damit er die haut, und dann haust wieder ab, dann stehen die wieder auf und gingen wieder auf den Boss. Ja, je nachdem, wie es läuft, haben die viel länger am Leben wie deine Wolfviecher. Vielleicht gibt's aber auch andere, ich hab noch nicht alle ausprobiert. Ja, also ich kenn jetzt hauptsächlich die zwei. Der einzige Ali schreibt, na ja, Dungeon zum Boss ist es nicht, aber da ist ein Dungeon. Ja gut, dann haben wir lauter so Kleinigkeiten. Dann schauen wir uns das nächste Mal einen Radahn an, da ich sagen, und da das Gebiet links so. Wir können ja auch mal ein Gebiet streamen. So ist es nicht, den Weg dahin, wie das ausschaut und so weiter. Löwensepp, wo kriegt man die Geisterskelette? Boah, leck, da muss ich googeln. Ah, das weiß ich nimmer. Aber auch in irgend so einem Dungeon unten. Das ist, diese Geisterdinger, die droppen ja immer bei so einem Zwischenboss, bei so einem Miniboss, die irgendwo in irgendwelche Höhlen in der Open World sind. Aber ich, beim besten Willen, ich weiß nicht mehr wo. Ja, den Sol-Bossfight würde ich gern sehen. Hihi. Schauen wir mal. Bis jetzt haben wir noch alles downgebracht. Was so ist. Außer diese komischen Engeltypen da. Engel oder Gargoyles oder was auch immer die sind. Die hab ich bis jetzt alle auslassen. Die kriegen keinerlei Schaden von mir und ich krieg, nach zwei Schlägen bin ich tot. Da hab ich mir gedacht, na, das lassen wir. Hoppala. So. Leute, ich hoffe, das war ein, also ich hatte unfassbar viel Spaß, wie jedes Mal in Elden Ring. Super Gebiet. Ich hoffe, ich hab wahrscheinlich haufenweise übersehen, weil das Gebiet so unübersichtlich war. Keine Ahnung, da ist ja noch eine Kanalisation. Vielleicht schaue ich da noch rein offstream. Und hab ich aber bis jetzt auch nicht da. Ich glaube, im ersten Schloss bin ich nimmer zurückgegangen und hab nachgeschaut. Dann haben wir mit Sicherheit in der Akademie auch irgendwas übersehen. Nein, das haben wir noch geholt, da haben wir über Dächer dann noch um. Ja, mal schauen. Ich spiele offstream auf alle Fälle weiter. Kommt ins Discord, um Gottes Willen, da aktualisiere ich ja ab und zu mal den Stand der Dinge und post, wenn ich irgendein cooles Item gefunden habe oder so. Und in der Stadt, da kann ich noch ordentlich erkunden. Ja, das hab ich mir schon gedacht. Also da hab ich so das Gefühl, ich hab nicht einmal die Hälfte gesehen in der Stadt. Ist aber auch schwierig, da den Überblick zu behalten. Jo, ansonsten sag ich merci fürs Zuschauen. Wenn's euch taugt hat, Like nicht vergessen, aber das wisst ihr mittlerweile eh. Wer neu ist, Follow nicht vergessen, Abo nicht vergessen und aktiviert die verdammte Glocken, damit ihr hört, wann ich online gehe. Ich stream für die Leute, die vielleicht neu dabei sind, who knows? Ich stream jeden Montag, jeden Mittwoch um 20 Uhr bis eigentlich 22 Uhr, aber heut hat's einfach so viel Spaß gemacht und ich wollt nicht ohne Bosskill ins Bett gehen. Ich hoffe, Sie hatten genauso viel Spaß wie ich. Das, glaube ich, war ein ganz stabiler Stream. Gaming, ein bisschen mehr Gaming, weniger Blödsinn. Es freut mich sehr, dass das auch bei euch ankommt. Natürlich nicht ganz so viel Leute da wie in dem anderen Blödsinn. Aber schauen wir mal, was nächste Woche bringt. Ich hab schon ein bisschen angefangen. Die ersten Retro-Games hab ich schon da, hab ich auch schon zum Laufen gebracht und hab ich auch schon in den Stream eingebracht. Also in mein Stream-Programm. Schauen wir mal, ob ich da bis Montag Vorbereitung genug schaffe. Ansonsten weiß ich noch nicht, was wir am Montag tun, sag ich dir ganz ehrlich. Und nächsten Mittwoch spätestens gibt's natürlich wieder eine Runde Elden Ring mit Etappe 5 und 6, beziehungsweise Radahn und den anderen, wer immer das ist. Sol hat irgendjemand geschrieben, keine Ahnung. Wir werden sehen, War ein schöner Bossfight. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank für die ganzen Donations. Vielen Dank für die Beteiligung am Chat einmal. Muss auch mal sein. Vielen Dank, dass so lang so viele Leute da bleiben. Have a great night. Vorab ein schönes Wochenende. Vielleicht sehen wir uns am Wochenende. Ich mag's allerdings nicht versprechen. Wie eigentlich immer. Jetzt wird's langsam draußen auch wieder schöner. Jetzt ist dann Wochenende sowieso vorbei. Und dann würde ich sagen, wünsche ich Ihnen eine gute Nacht. Wir sehen wir uns spätestens am Montag um 20 Uhr. Habe! Hashtag Strapse. Niemals vergessen. Und jetzt schleicht's eich. Vielen herzlichen Dank, habe die Ehre. Nein! Löwensepp! Was meinst, Unreal Tournament im Retro-Stream? Na, da ist Unreal Tournament noch nicht retro genug. Da ist Unreal Tournament noch nicht retro genug, Mister Löwe. Aber merci dir. Und jetzt abhauen. Strapse!